Aber jetzt macht Timmy Boy, heut war ich 4 Sekunden zu spät. 4 Sekunden zu spät. 4 Sekunden zu spät, hab ich gesagt. So, dann mit den Hodern weg. Gut, die Schleiderhodern. Was tut das da? So, dann mit den Hodern weg. Warum hör ich mich selber nicht? Ich hör mich selber. Das is einmal ein Fortschritt. Grüß an die daheim, Mister Timmy Boy. Herr Müllschuster, bitte nicht aufpasst. In die ersten 2 Minuten werden keine YouTube-Alerts angezeigt. Kein Mensch weiß warum. Nicht einmal fucking Streamlabs selber weiß wahrscheinlich warum. Was weiß ich? Linse. Hab ich ein Bier, Sacken, schöne Hosen und voll mit. Luto, Kugelbauer, hell. Lass dir schmecken, merci dir. Schluss jetzt damit, Kruzifix. Lauter Popomänner. Timmy Boy, Popomann, stolzer Löwe, Popomann, Opa, sowieso Popomann. Good old. Schluss jetzt, Kruzifix, hab ich nicht einmal habe die Ehre gesagt! Kruzifix, seit wann lesen die jetzt verfickte F vor? Hey Boy, du Brotkind, gute Besserung, deine Mama ist ein Brot, du Besserung. Habe! Evans, Birger, Montag, 20 Uhr. Weiter geht's mit Luto. Herzlichen Glückwunsch. Hab ich gesagt, dass ich ganz furchtbar viel Bock hab? Seit Freitag hab ich kurz vergessen, wie dermaßen asozial das ist. So scheiß mir mitten im Oktober. Fick dich doch dann! So, und der Stream ist damit wieder gelb. Ich hab so das Gefühl, dass YouTube nämlich nur immer die ersten 3 Minuten so anschaut. Und wenn da mindestens ein böses Wort fällt, dann heißt's wieder: Mi, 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 das ist aber nicht sehr family friendly, mi, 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 mi. So, jetzt grüßen wir erstmal einen Haufen, damit nichts passiert. Habe die Ehre an den Flowrider, den Domi, den Gnu oder das Gnu, das weiß kein Mensch, an den Charlie Pilot, an den Sebi, an den Metzger, an den Oberpfälzer, an den Schnupfachs, an den Erdnussbrot, an den Matthias, an den Herrn Lang, an den Schnutschi, an den Müllschuster Sepp, an den Basti. Und irgendjemand hat einer gesubbt, ich hab's genau gesehen. Maxi, merci für 27 Monate. Ich kann's nicht oft genug sagen, in die ersten 2 Minuten werden aus irgendwelchen Gründen keine YouTube-Superchats und keine Resubs, keine Mitgliedschaften von Streamlabs registriert. Kein Mensch weiß warum. Ich weiß es auch nicht. Ist so. Maxi, merci dir. Und irgendjemand hat noch einer geresubbt, hab's genau gesehen. Der Wieser Sepp mit 42 Monaten. Kuss auf die Nuss. So, wir schauen mal aus. Es Licht, Sound, Zeitung. Warte, ich hab vorgesorgt diesmal. Ich hab gleich griffbereit, die haben wir diesmal von Anfang an. Das kann ich dir gleich schon mal sagen. Duftspender, habe die Ehre miteinander. Grüße aus Meckasser. Die Grüßen Sie. Mister Duftspender, merci. Habe dere mei Oide, da Schwiegerbab und i hockern krank auf da Couch, aber Hauptsach Birger #PFFFT. Ja, ich werd's dir noch nicht besser gehen, das ist alles, was ich weiß. Eigentlich haben wir, der Chris hat mir was Tolles gebastelt, er hat mir eine neue Alertbox gezaubert. Ich hab einen Ton drüber gelegt, aber die wird nur zufällig getriggert. Schauen wir mal, ob wir's irgendwann zu Gesicht kriegen. Ich hoffe. Ich hoffe. Sturmlakai. Kuss auf die Nuss. Merci dir. So, ich hol mir jetzt erst einmal meinen Teddybär. Fix, der ist im Keller. Tja, scheiße. Sound hell, checkt. Was ist mit Licht? Laut? Licht auch laut? Nicht erschrecken. Pst, ich hoffe, wir werden den hoffentlich diesen scheiß Duftspender nie wieder zu Gesicht kriegen. Nie wieder. Oh Gott, das kommt da an, da wieder. Kennst du den Schmiedbauer Mani? Das ist ein Guter. Muss ich mal schauen. Wart, ich lass vorlesen, Wolfric. True Story. Ich und meine Mutter stehen beim Rauchen. Sie sagte, ich bin ein Scherzkeks. Ich erwiderte: Ach ja, und du ein Scherzkuchen, für 'n Keks bist du zu fett. Wir haben beide fast 'ne Viertel. I don't believe you. Ich weiß nicht, wer. Ich weiß nicht, ob es du warst. Irgendjemand hat das letzte Woche oder übers Wochenende hat das irgendwo ins Discord reingeschrieben. Ich sage, das ist eine Geschichte aus dem Paulanergarten, alkoholfrei. Sag ich. Sag ich. Sag ich dir, was ist. Wolfric, merci dir. Das ist geklaut und er weiß das. Ja, ja, ich glaub auch, dass er's weiß. Was er hat gemeint, ich weiß nicht. I don't believe you. So schaut's aus. So, ich brauch unbedingt, ich muss unbedingt. Chef, kannst mir liebe Grüße an die Silvia ausrichten? Was kann ich? Wer ist denn Silvia? Du, Silvia, ich glaub, der Fritz, der mag da einmal reinwürsteln. Das ist der freundliche Hinweis an die, so, jetzt hielegen, Maul halten. Fritz. Entschuldigung, Silvia, schöne Grüße von Fritz. Ich weiß nicht, wie lange das der Fritz schon dabei ist, aber er hätte wissen müssen, was passiert. So, jetzt chillt's mal die Kniescheibe, Kruzifix mal, wer is überhaupt wo, wann dran? Jetzt pass auf, mir hammer beim Basti. So, jetzt pass auf. Wulfric, merci dir. Speckmeister, merci für den Zwiebel. Hab ich drin, warst schon auf der Wiesn? Nein, lieber schieß ich mir eine verdammte Nagelkanone in den Kopf ein. Huber, merci für deine 22 Monate. Hab ich mich mit Butternudeln überfressen und jetzt dir ein bisschen zuschauen. Das ist geil, vielleicht speibst du das, das wird gut. Prinzi, merci für 31 Monate. Fritz, der möchte den Silvio einwurschteln, haben wir schon gerade. Herr Werner, der Chef und Chat, der Herr Werner. Und der Basti, servus Birkbär, leider kann ich die nächsten 4 Wochen nur noch selten live mit dabei sein, werd mich leider öfters in die Nachschau-Squad schleichen müssen. So nicht! Ich glaube, ich hab mein Mikrofon angespuckt, ich bin mir nicht sicher. So nicht! Mir jetzt wieder ein Resub. Oh, bist das Vaping Hobby, du bist auch schon so unendlich lang dabei, dass es nimmer feierlich ist. Licht laut, Sound hell, Birger Horror Oktober auf 72 Zoll ist einfach beste Zeit im ganzen Jahr. Ja, ja, für euch schon. La, la, la. Alex aus Österreich, Birger, ist Werbung vorm Stream okay oder nicht? Ich werd nix dagegen tun können, ich werd es akzeptieren müssen. Kauf dich mal ein Premium, du. Du, ja, du bist ja aus Österreich. Kostet das Premium nix, hab ich gehört. Freier ist auch da. Quack, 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 quack. Licht leise, oder? Ja. Licht auf 24. Luto ist gleich Ambiente-Horror. Dort, Nadine hat's verstanden. Rest hat's nicht verstanden. Also einige vom Rest haben's, glaub ich, nicht verstanden. Fürcht ich. Ich weiß ja nimmer so recht, wo wir stehen geblieben sind. Ich sag's, wie's ist. Wulfric, Kruzifix! Manni, das ist ein guter. Muss ich mal schauen. Niemand sagt, dass ich ihn erfunden habe. Ich hab ihn nur meiner Mutter erzählt, weil ich mich mit Scherzkeks direkt dran erinnert habe, dass ich ihn im DC gesehen hatte. D. Ja, aber hat nicht. Ja, Werner, welcome to the squad. Ab in den Chat, aber der Werner, wenn ihr mitmacht, verzählt ähnlich suspekte Geschichten wie der Herr Wulfric. Herr Wulfric? Ist dein Name zufällig Rainer? Mit AI? Moment mal. Nein, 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 nein. Oh Gott, Alter, du kannst nicht, Alter, du kannst die Alte nicht in der Reha zusammenhauen. Bist du besoffen? Lisa, für die gilt das Gleiche. Der Protektorius möchte da mindestens einmal einwürsteln. Das tut er nicht zur Gaudi. Das deren Leute, Männer geben nicht zur Gaudi für Weiber Geld aus. Ja? Wir haben ja immer eine Erwartungshaltung, mit der man das nicht aus Nächstenliebe. Ja? Stangen wollen poliert werden. It is what it is. Es sagt euch bloß wieder keiner außer ich. Bin ich dann als. Kennt ihr jetzt einmal? Ja? Ihr müsst jetzt sowieso mehr aufhören mit der Rumdonaterei. Kauft euch halt was im Shop, bitteschön. Meine Damen und Herren, wir. Wieder dabei. Moritz, Zeit ist geworden. Merci dir. Leon, merci für deine 68 Monate. Bernie, merci für deine 79 Monate. Marcel, merci für deine 15. Protektorius, schöne Grüße an die Lisa. Kuss auf die Nuss. Aber hier Stange polieren nicht vergessen. So, wichtig. So, Schluss jetzt. Schluss mit Alerts, die machen wir jetzt aus. Warum? Schaut, was gekommen ist. Es ist so wunderschön. Es ist leider Gottes in der Kamera nicht so wunderschön, weil das Grün ein bisschen ausgewickelt wird. Das ist nicht so schön, aber dann zeige ich es euch ja so. Meine Damen und Herren, bitte. Der Chris hat was gezaubert. Das hab ich euch letzte Woche schon gezeigt und ich werde euch noch die ganze Woche damit auf den Sack gehen. Es passiert eh bloß zweimal im Jahr. Zweimal passiert's im Jahr. Chris hat was gezaubert. Schön. Sound hell. Survivors of Horror Oktober 2025. Das offizielle Horror-Oktober-Motiv. Ja? Nix da umeinander schmeißen mit irgendwelchem Geld. Du gehst jetzt in meinen Shop hinein, den findest du da, birgerware.de. Und dann kaufst du einen Shopler. Ja? Hast was davon. Kannst du anlangen, kannst du anziehen, ist flauschig. Und die Empfehlung habe ich letztes Mal nicht ausgesprochen. Ich empfehle immer, vor allem, wenn du da einen Hoodie kaufst, nimm den grau melierten anstatt den schwarzen. Warum? Weil der Stoff besser ist. Frag mich bitte nicht wieso, kostet das Gleiche, easy. Gibt's den ganzen Bums, den ganzen Bums gibt's natürlich da, hier, schau. T-Shirts, Männer, Mädels, Buben, Kinder, Erwachsene, Tassen, Kissen, Aufkleber, was es eben ist. Und ob's ein Poster gibt? Sicher gibt's ein Poster, wie immer in drei Größen. Ja, sowieso klar. Ja, sowieso klar. Darum Schluss mit Donations, rein in den Shop, leer kaufen. Dankeschön. Riese Mike schreibt was Interessantes: oder Navy meliert. Ist richtig, es funktioniert übrigens bei jeder melierten Farbe, die dabei steht. Ist der Stoff einfach weicher als bei den schwarzen Sachen. Ja, so sieht das aus. Jetzt machen wir den Bums da aus. 10 nach ist, hab ich gehört. Mach ich mich da selber einmal zu. Jetzt hätte ich fast Battlefield 6 gestartet. Geht noch gar nicht. Aber der Preload geht seit heute. Sehen wir uns am Freitag übrigens um 20 Uhr. So, wie schauen wir aus? Natürlich trotzdem merci an alle. Übrigens mal vorab oder im Nachhinein merci an alle, die sich schon etwas genehmigt haben daraus. Waren schon einige, so ist's net. Alex aus Ü schreibt: „Na, hab kein Geld für so einen Scheiß, davor hau ich mir die Fotzen aus dem T-Shirt aus.“ Leertaste, Leertaste, ja, okay. Für die, ja. Wie sollst du dem Österreicher erklären? Ja. Hättest jetzt die 50 Euro genommen, hättest einen Monat Premium-Account gehabt. Was machen? Was machen Sachen? Stocki, von ganzem Schwänzchen, alles okay, geiler Wichser. Ja, hat schon wieder, bei mindestens einem hat's funktioniert. Schön, Stocki. Bin ich bei euch auch komisch noch asynchron? Ich weiß nicht, was da schon wieder passiert. So, Schnauze jetzt! Herr Kaltran, merci 31 Monate! Ihr Broken Bird. Oh shit, ich hab, glaub ich, Spendet hinterlegt. Sehr gut, da ist noch Until Dawn drin. Ah, hier, da. Haben wir schon da, so schaut's aus. Cleansy! Endlich mal wieder live dabei, Zeit ist geworden, merci für 120 Monate. So, Kuss auf die Nuss. So, jetzt bin ich aber wieder flüssig. Bin ich flüssig? Ich bin flüssig. Easy going. So, damit die Flüssigkeit nachlässt, in weiser Voraussicht, meine Damen und Herren. Tina Pro Gamer. So. Oh Gott, ich hab keinen Bock. Das ist der einzige verschissene Monat im Jahr, da wo ich kein schlechtes Gewissen von Mitgliedschaft, Donations oder sonst irgendwas hab. Keine Sekunde! Macho Max kriegt aber noch schnell eine Tröte, pass auf. Ab in den Chat, habe die Ehre, an den Macho Max. Und an den Chris, Alter, was ist denn jetzt wieder? Jetzt kommt's erst daher! Warum ist denn da eigentlich so finster und da so ein Loch drin? Ja, ist eh wurscht. Sieht eh keiner. Sieht das jemand? Ich weiß nicht. Warte, ich mach so. Warte, ich komm gleich wieder. Ah, jetzt seid ihr mal beieinander. Chris, ebenfalls merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Dankeschön, Leute. Kuss auf die Nuss. So, das ist schon wieder runtergefallen. Mein Hirn hat nicht so, das ist keine so gute Klebefläche. Haben wir das nicht letzte Woche schon gesehen? Na, Alter, wenn ich jetzt da wieder irgendeinen Scheiß doppelt machen muss, dann krieg ich einen Vogel, das ist doch schon klar. Kapitel 1, es passiert wieder. Geht das so? Jetzt fällt mir auch grad wieder ein, was letztes Mal passiert ist. Das Spiel hat sich von selber zugemacht. Also ist kein Joke nicht. Das Spiel hat sich von selber zugemacht. Und das ist der Anfang, das ist Anfang. Am Anfang ist aber da noch ein Post-it dran geklebt. Und ich glaub, wenn sich das Spiel selber zumacht und jetzt wieder aufgeht und das erste Kapitel hat nicht „Es ist bla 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 schon wieder“, hat das nicht geheißen. Ich glaub, das gehört so. Gehen wir mal zum Menü zurück. Ich möcht schauen, gibt's da einen Ladebildschirm? Ich weiß, dass man mir weiter, wann wir Kapitel 1. Das braucht's mir nicht in den Chat einschreiben, ihr verdammten Raketenwissenschaftler. Was ist denn mit euch? Sag mal! Legt da mal ein Tina Pro Gamer aufs Hirn. Ich glaub, es gehört so. Also, das erste Kapitel hat auch nicht geheißen, „Es passiert schon wieder“. Außerdem fehlt das Smiley-Ding so. Wir waren weiter, Birger. Ja, Freier, Hakim. Hau ab, quack, quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Da, es gibt auch nichts zum Lohnen. Schluss jetzt, ich bin's, Jesse. Merci für 12 Monate. Deine T-Shirts sind super. Im Grunde schlaf ich nur mit dir. Danke dir. Wenigstens einer. Eine, Entschuldigung. So, was ist da? Achso, wir haben jetzt wieder in der Wüste drin, oder was? Da waren wir doch grad. Was? Hab ich jetzt aus Versehen auf neues Spiel gedrückt oder gehört das so? Okay, bevor wir mit der richtig anfangen. Die Ansage des Oktobers ist immer die gleiche. Euch soll's genauso beschissen gehen wie mir. Ihr dreht jetzt euer Licht leise, euren Sound hell und setzt euch Kopfhörer auf. Ansonsten nimm ich dei Gequacke im Chat nicht ernst. Okay? So. Ich tu mei Mikrofon weiter weg, dann kannst du es sauber aufdrehen. So schaut's aus. So, hier sind wir nun. Das Eck kemmer gut. Und das ist unser absoluter Endboss. Ja, ja, du kannst dich verpissen mit deiner Scheiße. Das ist alles, was ich weiß. So. Dann werden wir jede Tür überprüfen. Das ist die Frage, ob jetzt einfach derselbe Scheiß nochmal passiert oder selber Mist in Grün. Wird schon nix passieren, ist ja taghell. Da steht auf alle Fälle was. Eines Tages sind wir zurück, versprochen. Ist das letztes Mal da auch gestanden? Das ist Ich warne dich. Das war doch nicht. Jetzt wart einmal, da han diese fliegerten Typen han da. Ist das der gleiche? Ah. Da ist noch keiner. Da ist einer. Da sind zwei. Oh no. Und drei, dann kommen jetzt wahrscheinlich vier, lass mich raten. Ah ja. Oder gar keiner mehr. Super. Und wir, ah ja, ich vergaß. Mann, wieso halt denn das Ding nicht? Dann bicken wir's uns so da unten rein. So, hier, easy going. Ach. Der Erzähler hat auch noch nichts gesagt, das stimmt. Das war der einzige, wo wir uns allesamt nicht so 100. Wie haben wir das gesagt letzte Woche? Ich soll halt einfach einmal länger meine Fotzen halten, dann spürt's das Spiel auch. Auch wenn's nicht mit einem Jumpscare nach dem anderen noch eischmeißt. Einen Schatten haben wir befreit, der Rest folgt noch. Das heißt, wir müssen das noch dreimal machen. Gut, dann haben wir auch keinerlei Chance, dass wir da heute fertig werden. Ich hab übrigens auch keine Ahnung, wie weit dass wir sind. Also nicht die leiseste Ahnung. Warum, Mann? Weil der Keller nicht gelangt, oder was? Willst du hineingehen? Nein! The End. Nein, eigentlich nicht! Ich kann nichts machen. After all I've done for you, you shouldn't have come back. Es war eine gekonnte Dreipunktlandung, ich hab's genau gesehen. Ärgerlich, der Sprecher hat auch keine so angenehme Stimme mehr. Da mag ich lieber die nervige Stimme wieder zurück. Oh no. Alter, die Musik, fick dich doch. Da hinten stehen schon wieder zwei Geister hinter die Holzpaletten. Fick dich doch. Recht viel mehr außer fick dich doch fällt mir nicht ein, was ist da los? Fridolin. Huh! Viel Spaß heut. Und du weißt ja, wie es ist, Mann. Wart, hab ich das Ding eingerichtet? Ich weiß es nicht. Ich muss schauen. Oh, scheiße, falsch. Oh, ist auch falsch. Ja, egal. So. Da ist blau da drin, ich geh einmal, da blinkt irgendwas. Ich geh da mal rein und schau, was da los ist, gell? Ja, Christi. Was haben wir da? Skizzenbuchseite. Was ist die? Oh, da haben dahinter eins, zwei, drei, vier Schatten. Ein Schatten greift nach mir. Was ist das da oben? Kann die Videokassetten sein? Kann die Soundbox sein? Nemm ich mal mit. Hab was im Inventar, was is das? Mizi. Was steht da? Esperando. Was? Oh, was hammer da jetzt? Aha. Okay. Error. Mit Smiley. Hab ich net da grad e Zeichnung gefunden oder so? Na, das is das Zeug da, Skizzenbuch. Warum woant denn da schon wieder irgendjemand irgendwo im Eck? Jetzt wart einmal, tun wir mal Skizzenbuch. Is das da drin, was ich grad gefunden hab? Mal weiterblätteln. Was flennt da? Ich will es nicht wissen. Ja, Martin, ich versuch's einfach auszusitzen, indem dass ich in dem Buch umeinander blättel. Und so tu, als tät ich nach Hinweisen schauen. So, da waren wir schon, das is die letzte Ding. So, in this place that is not for you. Wie kommen da auf? Ich komm net auf, ich kann bloß das auswählen. Look for the signs amidst all the noise. Was heißt denn amidst? Unter? Schau nach die Zeichen in all dem Lärm. Find the childhood that hides from pain. Escape from false prison of memories. Inmitten? Inmitten is das korrekte deutsche Wort wahrscheinlich. Da bin ich wieder zu blöd dafür. Dann hammer da unten e Spinn offensichtlich. Try to save him, try to save them all. So, nein, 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 nein. Psch, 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 psch. Hey, das is a interessanter Hinweis da. Warum is da so a schwarzes Ding? Sometimes human places create inhuman monsters. Asozial. Also, bevor ich mich nimmer artikulieren kann, bitte drücken Sie den Like-Button und hinterlassen Sie ein Abonnement. Dankeschön. Ich geh jetzt einfach mal weiter und schau, was wir so finden. Oh, das mit die Ketten, an das erinnert ich mich noch in der Demo. Da hinten stehen zwei so Geistertypen. Ich garantier's euch. Die haben sie im ersten Kapitel auch nicht. Oh no. Ah. Oh, sie ist so unangenehm! Schau die so. Ich weiß, es bedeutet dir sehr viel. Da steht da viel mehr. Scheiße. Ah, komm, Alter! Scheiße! Das ist Fernsehtown. Was ist das da? Bruder, mach nicht einfach die Fernbedienung, die Dinger aus, bist du behindert? Okay, schauen wir mal. Da ist natürlich zu, freilich ist da zu. Wieso dreh ich mich so schnell um? Ich weiß nicht. Also wir müssen offensichtlich eine Videokassette finden. Ah, mir lauft dermaßen Gänsehaut, dass zum Kotzen ist. Ich hasse so viel, Alter. Ich versteck mich schon mal. Ah, komm, Alter. Okay, wir haben einen Sternschlüssel. Du Fotze, du. Ah. Ich hasse euch so viel. Ich hasse den Monat, ich hasse alles. So. Warum schnauft mi in der Schublade an? Was ist mit dir? Schnauft mi das Bettel an. Ich weiß nicht, da oben. Da liegt da was. Oh, das ist so unangenehm, Alter. Es ist einfach nur unangenehm. Ja, ich hab dich schon erspäht. Tu dich nicht an. Ja, ja, pf, deine Mama, Alter. Schauen wir mal, ob wir irgendwas finden. Ja, ja, was? Hä? Ist dieser War der da? Der war doch da grad noch nicht, wie ich da reingegangen bin, oder? Bin ich behindert? Hör jetzt auf! Ja! Oh nein, der Sound. Oh nein, die Badwann. Pizza Sam. Okay. Okay. Dreh das Spiel jetzt offensichtlich auf. Verstehe, das ist aber noch nichts passiert, aber es hilft mir auch nicht weiter in meinem Leben drin. Ich warne dich, Alter. Ja, wobei, irgendwas dämmert hier grob. Geh links. Frag mich nicht, warum. Osch, da geht's auf, das ist gut für uns. Auf ist immer besser. Hallo? Hallo? Ja, irgendwie grob erinnert ich mich da dran, da sieht man dann da um, sieht man irgendwas, aber. Oder da. Fuck, weiß ich nimmer. Ist da nicht grad der Geisterdepp herumgestanden? Hä? Hä, was? Schauen wir uns doch das mal, was haben wir jetzt eigentlich gefunden, Alter? Und wo sehn ich das, was ich. Ah ja. Jetzt ist auf einmal ja das Bildl da in unserem Artbook drin. Aber das, was ich grad gefunden hab, seh ich nimmer, oder was? Die Türscharniere kennen mal wieder geschmiert. Ja. Zu wenig WD-40. So, jetzt gehen wir. Das ist eine Blutleitung da, seh ich das richtig? Anscheinend. Ich geh rechts. Ja, natürlich geht's da nach unten, wo er hier sonst. Natürlich ist da zu. Ach Gott, warum hängen da, warum, Mann, überall die. Ja. Das gern. So, muss ich das dann nehmen? Das geht's da nicht weiter, oder was? Da ist jetzt schon zwischen den zwei Holzdinger etwas durchgegangen, oder? Das hab ich schon richtig gesehen. I wish you had listened to me. But you humans are too nosy. Always wanting to explore. Even when you know that the only thing you will find is your own despair. Ich schwör's dir bei Gott, ich schwör's dir. Bei aller Liebe, Alter, mir lauft. Ich war vorher noch nicht. Ach, da gehört was ohne. So, ja, also richtig. Okay, leck mich doch am Arsch. Ach du Scheiße, das geht bei jedem Ding. Oh, was ist denn so leise? Ich möchte das nicht. What? Okay. Kannst du mich bitte lassen? Kannst du mich bitte lassen? Was haben wir da wieder? Película ist gleich Film. Was die Karten zum bedeuten, das weiß auch keine alte. Bruder, wenn mir der jetzt mit irgend so einer Alien-Grey-Scheiße daherkommt. Boah, leck, was war denn jetzt? Ich hab überhaupt nix da! Scheiß Bumsbude auf, weil ich ausflipp! Hä? Ach so, ja, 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 das macht halbwegs Sinn. So, wo haben wir? Irgendwo war ein Schloss mit dem Sternding. Ah, ja, genau, du Pisser. Ah. Eine damit. Ja, was? Benutzen. Ich schau gar nicht mehr zurück aus, fick dich. Hab's tun müssen, es tut mir leid. Lass mich halt! Was ist denn? Da müsste man jetzt irgendwie die Notiz von vorher wiederfinden, aber die findet man halt nicht. Müssen die Bilder nicht an die Pinnwand? Das ist ein guter Punkt, aber wieso hab ich die Gegenstände nicht? Nice, bei die Gegenstände. Türklopfer, Zeichnung. Ah, okay. Hilft uns das da weiter? Nicht wirklich. Das sind viel mehr Symbole, gell? Da ist auch ein komisches Auge. Kann ich das nochmal? Schauen wir mal, gehen wir mal in unser Zimmer zurück. Gehen wir mal in unser Zimmer zurück, ob wir die Beutel da ohne da erkennen. Ah, geh, fick dich. Ah, geh, fick dich! Ah, geh mal! Ja, natürlich ist da jetzt zu, du Huren, du Kreisliger. Geh mal da rein, da ist Safe Space. So. Jetzt pass auf. Escape from the false prison of memories. Kann ich die Dinger überall hinpicken, wo ich will, schon, gell? Wenn man das, die. Wieso hab ich die Eingangstür im Inventar? Wir haben erst zwei solche Beutel. Find the child, find the childhood. Escape from the false prison of memories. Das Kannt do bassen: Look for design in all the noise. Dann gheert des, dad ich jetzt mol schatzen, gheert des do hin. Find the childhood that hides from pain. Was, oh shit, stimmt, selbst bei Escape from the false prison of memories, ne? Do glaab ich, gheern do die zwo Affen hin. Aber aa Bildl fehlt uns noch. Finde die, was? Finde die, nochmal. Finde die Kindheit, die sich vorm Schmerz versteckt. So, und der andere schaut uns von dort draußen offensichtlich zu. Herzlichen Glückwunsch. Da steht er, glaub ich, sogar, oder? Steht er da? Ich weiß nicht. So. Was haben wir noch gekriegt? Genau, jetzt müssen wir nochmal durch den Gang mit den Tieren. Oh shit. Oh. Okay. No signal. Zelda! Ne. Wir haben ja das Ding da noch gefunden und das gehört in den langen Gang rein. Das ist so das Letzte, was ich da damit jetzt anfangen soll. Keine Ahnung, da steht was dabei mit Noise, aber alles ist noisy. Ah, Moment mal. Ah, jetzt hätt ich gemeint, das sind. Das Symbol haben wir zweimal. Das Triforce haben wir zweimal. Und was? Ach du Scheiße, ich bin noch Ketten angelaufen, halt doch dei Maul. Taschenlampen wo? Klinkensepp, absolut berechtigte Frage, danke. Okay, wir gehen mal. Ich weiß nicht, wo wir hingehen, aber gehen wir mal da hinten. Fuck, is da zu den Tieren runnergegangen? Ich weiß nicht. Ich probier's trotzdem. Nein, da is nicht zu den Tieren runnergegangen. Muss noch mal ein bissel umeinander irren, fürcht ich. Ah, du Fotze, Alter, komm, fick dich doch. Ich hasse es so abgrundtief, Alter. Du bleibst schön da stehen, damit das klar ist. Da ist die Blutleiten drin und das waren die zwei Gänge. Dann nicht auf, sondern gehen wir mal runter. Ja, oh ja, genau, da müssen wir her. Sehr gut. Machen wir doch einfach mal so. Oh, fuck. Das kann jetzt nicht. Okay, Alter. Irgendein Tier hat doch so. Das war, glaub ich, die da. Probieren wir mal weiter. Okay, ich kann das Ding nimmer, oder? Was ist denn das für ein Telefonton? So long listening to him in your head until suddenly quiet. He barely speaks anymore. The change must have felt strange. Almost as if something bad was going to happen. But don't worry. Everything will be fine this time. You're going to escape. Trust me. Frank, merci für 60 Monate. Franziska, merci für den Zwickel. You shouldn't use that word so lightly. A stranger drags you to this place and you trust him? That didn't go well for Samuel in the past. Ich möchte das nicht! Da ist ein Schwammerl! Ja, genau. Exit. Ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Es ist übrigens 12 nach 11. Oh, da ist das letzte Bettel, hä? Das schaut doch nach Prison aus. Leck mich. Irgendwas stimmt mit meinem Rechner nicht. Es ist das Spiel einfach zugegangen. Irgendetwas stimmt mit meinem Rechner nicht. Jetzt betrifft's bald jedes Spiel. Arena bricht ab, Chronos ist abbrochen, Luto ist abbrochen. Es ist, ich sag einmal, ich kann's nicht richtig rekonstruieren, seit wann das so ist. Was mir am PC sagen? Temperatur? Nein. Ist nicht Temperatur. Treiber ist auch aktuell, es ist alles aktuell. Seit ich Windows 11 hab, kommt's mir vor, als tät das Gspann, dass irgendwas komisch ist. Oder es ist nicht rekonstruierbar. Es passiert einfach mittendrin. Mittendrin. Tun wir mal das Spiel aus und so, ich lauf jetzt da drauf zu. Auch außerhalb vom Stream, ja, ja. Arbeitsspeicher war mal ähnlich bei mir unter Last. Das Spiel braucht keine Last nicht. BIOS-Update hab ich. Wann hab ich das gemacht? Das ist allerdings schon ein bisschen her, aber auch nicht so ewig lang. Das kann man mal probieren. Ja, aber es ist einfach seltsam. Es ist einfach seltsam. Ich glaub, ich kann da eventuell sagen, was ist. Hab ich den heut ausgemacht? Ich weiß es nicht. Hab ich tatsächlich ausgemacht. Weißt du, auf was ich das so ein bissel schieb? Auf den Riot Vanguard. Müssen wir jetzt das alles nochmal machen. Bruder, das war jetzt eine halbe Stunde Playtime. Ach, komm. Hä? Was haben wir noch alles? Ach Gott. Danke, liebes Spiel, danke. Foxy, würde mich nicht überraschen, wenn's RAM oder SSD ist. Nach dem Windows 11 Update hatten einige Bekannte Probleme mit der Firmware ihrer SSD, resultierend in Crashes. Ja, wann war das? Wann ist das Update gekommen? Das ist ja nicht erst seit ein paar Wochen so, das ist schon eine ganze Zeit bei mir so. Autosave regelt, so, servus. Du bleibst schön brav da sitzen. Wir haben das Beutel. Wo müssen wir hin? Irgendeine Frage, du bist ja so Game-Programmierer, zumindest ein bissel. Wie ist denn das Spiele heutzutage? Bewegt sich die Welt um die oder du die wirklich in der Welt? Sorry für die random Frage. Mister Hütte, ich tät sagen, du bewegst die in der Welt. Lars Dragel, vielleicht gehört die Kassetten mal ausblasen. Wo man das DVD-Laufwerk, das nicht existente, auf und blasen und meine schauen, was passiert. Leute, Dankeschön. Weißt, wenn das realistisch wär, tät ich jetzt hergehen, das Ding nehmen und da dermaßen gegen die Wand pfeffern, dass es bloß noch scheppert. Haben Sie Grafik? Ja, hab ich schon. Ich glaub nicht, dass da irgendwelche. Danke für die Tipps, selbstverständlich. Ich mein, ihr kennt mich, wie ich auf sowas reagiere. Es gibt nicht recht viel, was ich noch nicht ausprobiert hab. Was ich mal ausprobieren soll, das ist den scheiß Riot Vanguard Scheißdreck zum Deinstallieren und zum Schauen, ob das was ändert. Ich hab nämlich auch ab und zu mal einen Bluescreen, der bei Windows 11 ja kein Bluescreen mehr ist, sondern ein Blackscreen. Einfach so, mittendrin, ich tu nix, ich lang nix an, zack, Blackscreen. Und die Information ist dann, dass eine bestimmte Blablabla-Sys-Datei, die eben mit dem Riot Vanguard zum tun hat, dafür verantwortlich ist. So, jetzt aber wieder zurück. Es ist schön, wir müssen nicht alles nochmal machen. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Ruhe jetzt im Chat. Dankeschön für die Resubs. Wir konzentrieren uns wieder aufs Spiel. Wir haben das letzte Bild gefunden, das fügen wir jetzt da ein. Escape from the false prison of memories. Entfliehe aus dem falschen Gefängnis der Erinnerungen, tät ich jetzt das übersetzen, und wenn das net nach Gefängnis ausschaut und dei Haus dei Erinnerung is, dann weiß ich's aa net. So. Was hilft mir das jetzt da? Ja, das is das Problem mit de Billigrechner, stimmt. Watzi, da hast du absolut recht. Kauf dich mal en gscheiten Rechner. So, die Frage is, was is jetzt? Jetzt hängen die Beitel da dort. Was hilft mir das? Versuch sie alle zu retten. Versuch ihn zu retten. An diesem Ort, an dem du nicht sein solltest. Suche nach den Zeichen in all dem Lärm. Finde die Kindheit, die sich vorm Schmerz versteckt. Entkomme dem Gefängnis falscher Erinnerungen. Versuch ihn zu retten. Da is e Herz da in der Mitte. Versuch sie alle zu retten. Ja, und jetzt halt kann ich mir d'Fotzen ans Tisch hauen, oder wie? Meinst net, das Spiel... Ruhe jetzt. Schluss mit Rumdoneiterei jetzt aa, Honi. Hoi deri, schau's mir nach der Spätschicht an. Viel Spaß in der Spätschicht, merci dir. Was is denn jetzt um... Sin jetzt net die Videokassetten da umgefallen? Was is denn jetzt umgefallen? Ich hab's net gesehen, weil ich wieder in Chat eiluur. Ich Trottel. Gustl mich, mir is wieder neu. Schluss jetzt. Was is denn jetzt passiert? Ach so, da is es passiert. Someone's been here before you. 10, 20, 30, 40, 42. Ja, was hilft mir das? Herzlichen Glückwunsch. Er kann Stricherl an die Wand malen. Gratuliere. Schau mal, ob die Türen aufgehen. Nö. Nö. Was haben wir noch? Taschenlampe haben wir noch. Die Eingangstür haben wir aus irgendeinem Grund dabei und mein Skizzenbuch. Hilft mir jetzt en Scheißdreck. Die Antwort aller Fragen ist 42, ja, das ist das Erste, was mir in den Kopf eingeschossen ist, aber das hilft mir irgendwie nicht weiter. Ich hab das Gefühl, dass da herin irgendwas ist. Kann man da irgendwas? Wahrscheinlich muss man bestimmte Kassetten in bestimmte Dinge, aber wir haben noch nicht einmal Kassetten gefunden. Da liegt ein Haufen Ling, aber welche TVs machen einen Lärm? Alle. Der, der. Also guter Punkt, hab ich auch schon. Ah. Der bratzelt. Der nicht. Der bratzelt. Da komm ich nicht hin. Oh, nein, das wollte ich nicht. Aber es hilft mir nix. Also ich kann damit nicht interagieren und nix. Ich weiß nicht, was ich damit anstellen soll, weißt schon? Gehen wir nochmal da hinten. Gehen wir nochmal zu der Kiste runtergehen, keine Ahnung. Das sind nicht 42 Strich, schau genau. Sag mir halt einfach, wie viel das sind, ich mag nicht nochmal schauen. Ah. Das ist so. Ja. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs verschiedene Symbole gibt's. Zähle die Symbole Häufigkeit in der Reihenfolge im Keller unten eingeben. Was? Verstehe ich nicht. Aber ich hab nur eine grobe Idee. Eine grobe zumindest. Wir brauchen mal unten drei. Drei Symbole brauchen wir unten. Das muss da drin der Hinweis sein. Dreimal das. Dann hammer zwoimol das Triforce. Und dann han die anderen Symbole jeweils oimol dort. Ah, stopp. Also dreimol die, ne, ne, das hammer zwoimol. Das Triforce hammer zwoimol. Das hammer viermol. Vier. Schluss jetzt. Okay, ehrenvolle 59 Monate. Merci dir. Ich bin ja schon ein bisschen stolz drauf. Liebe Grüße aus Österreich, woher aber auch sonst. Merci dir. Schluss jetzt mit Resubs und Donations. Erstens muss ich mich konzentrieren, zweitens macht's das Horrorspiel kaputt. Hebt's es eich für noch em Stream auf. Kuss auf die Nuss natürlich. Und das da is aa interessant. Is das der Hinweis für die, is das der letzte Hinweis? Da gehn mer mal nochmal zurück ins Zimmer. Schauen mer uns die Striche nochmal an. Schauen mer. Sieht mer's von da vielleicht durch so, weißt schon? Ja. Kann mer da irgendeine Kassette nehmen, oder? Ah, jetzt wird Musik wieder anders, halt doch dei Maul. 5, 10, 15, 20. Da kann mer sagen, dass der fehlt, ja. Dann sin's 41. 41 oder 42. Guck mal die Fernseher an, die keine Kasten drin haben. Da weiß ich nicht, was du meinst damit. Ich tät jetzt die Fernseher, die keinen Sound machen. Meinst? Der macht keinen. Der macht aa keinen. Der macht so e Britzel. Der macht Gaudi. Das, ne. Was? Tape im Fenster? Ich glaub, er meint Kassetten. Das is ja was, das is ja in der Demo nicht vorgekommen da. An das erinnert ich mich überhaupt nimmer. Das hat schon was mit der Anzahl zum tun. Das Ding hammer viermal. Das Triforce hammer zweimal. Und die drei Kreise hammer zweimal. Irre, Leute, bissel später, ich fang von vorne an, Licht laut. Schluss jetzt! Merci dir. Das, wo du durchs Fenster zu den Fernsehern geluert hast, welche Symbole waren zu sehen? Ja. Glaub ich nicht, dass das der Hinweis is. Is da nicht e Zeichnung mit Symbole? Mir haben e Zeichnung mit Symbole. Pass auf. Ich weiß bloß nimmer, wo mer die gehat. Ja, Moment mal. Die hängt da jetzt dran natürlich. Da, das da. Das sind die sechs verschiedenen Symbole. Suche nach den Zeichen in all dem Lärm. Ändern die sich, je nachdem, was du unten einstellst? Ich glaube nicht. Das mit dem Lärm ist schon ein sehr deutlicher Hinweis. Schau mal auf der anderen Seite des Hauses in den Keller runter. Wo ist die andere Seite des Hauses? Da, Gott! Ohne Scheiß! Mit denen Duftspender sollen sie bloß die Fresse halten. Er kann auch die Fresse halten. So, wo is wo gegangen? Da geht's in den Keller runter. Ich geh in den Keller. Ich geh in den Keller jetzt. So, schauen wir da nochmal runter. Du bleibst schön da stehen. Skizzenbuchseite, da haben wir Basketballspieler. Da haben diese Affen. Was? Einfach net hinschauen, dann passiert's net. Okay, aber was? War die Kisten da vorher schon da? Weiß ich net. Affen sind weg. Ja, mir hammer das Aufdrehding nimmer. Rückseite der Skizzenbuchseite, die kann ma net anschauen, glaub ich. Und ich versteh aa net, warum sie das Skizzenbuch, das Ding is jetzt net in dem Skizzenbuch drin. Das dauert allweil kurz, bis es dann einmal drin is. Ah, na, da is. Das is die 21. Seite. Dann hammer da oben. Jetzt sind wir schon wieder beim Affen suchen, seh ich das richtig? Dann gehen wir Affen suchen. Schwarze Türe is offen. Weiß ich net. Aber ja, das mit die Affen hab ich schon. Na, da gehen wir net nochmal. Geh weg. Suchen wir halt einmal ein paar Affen. Gehen wir mal auf. Jetzt wird ein wenig ein Schuh draus. Wo ich net so unglaublich gern da reingeh, sag ich, wie's is. Okay. Na! Ich hab's so gewusst. Ah, komm, leck mich am Arsch! Ich kenn mich net aus, was soll ich machen? Ich geh mal wieder da. Okay. Er? Is er? Okay. Und die Drecksau tut einfach gar nix, geh, fick dich. Daniel, das weiß ich, ich erinner mich, Nick, ich erinner mich, also die roten Symbole mit die Fernseher und so, das is schon sehr markant und ich erinner mich überhaupt nimmer. Wo is denn jetzt das Tape? Warum hab ich nicht geschrien? Ich lauf einfach davon, komm, halt dei Maul. Ah, Gott! Wer sich erinnert, Ruhe. Net in den Chat rein spoilern, was passiert. Ich mag's ja aa net wissen. Ich erinner mich schon noch grob an die, vor allem die Ketten. Ja, an die Ketten, die von der Deck hängen und ein bissel an den Aufbau, dass man da oben auf kann und so, an das erinner ich mich aa noch grob. Aber das mit den Symbole überhaupt keine Chance, keine Ahnung. Ah, jetzt müssen wir erst einmal das da reinstecken. Jetzt warte mal. So, hier. Signal bitte. Tolles Heimvideo, wunderschön. Ach, ich kann. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße, ich kann da drin. Okay. Coole Mechanik, aber what the fuck do you want from me? Oh no. Oh no, was is denn das wieder? Okay. An die Sache nehme ich. Ich weiß nicht, vielleicht haben sie das ja auch umbaut. Was? Kreisel. Ich hab so viel Gänsehaut auf meine Depf, auf mein Bugel und an meine Arm, dass nicht mehr zum Packen is gleich. Anjomalie, sehr guter Punkt. Schreibt mal mit, notiert ihr mal mit, weil ich kann mich nimmer konzentrieren, oder? Kreislauf 1, hätt ich jetzt aa gesagt. Kreislauf 1. Gehn mer mal weiter. Und da is jetzt alles durcheinander. Und ich hör. Ach, okay, Alter, was? Was zum Fick möchtest denn du von mir? Das Ding nennen mer mal Dreizack. Kreisel, Dreizack. Jetzt is das Spiel wieder weg. Ich flipp aus mit der Scheiße, ohne Schmarrn. Ich flippe aus mit dieser Drecksscheiße. Es geht mir so auf den Sack! Was tu ich denn damit? Ich weiß allerdings aa net, was ich noch tun soll. Ich kann's einmal probieren. Es is halt net grad, den ganzen Tag hat jetzt nix gefehlt. Die ganze Zeit net. Gestern haben wir die ganze Zeit gezockt, hat nix gefehlt. Nicht einmal. Und jetzt während dem Stream kackt wieder alles ab. Übrigens einmal eine ganz wichtige Ansage. Am Freitag ist auch das Internet wieder ab. Es geht schon wieder gar nichts in diesem Scheißhaus. Falls ich mittendrin weg bin, dann probier ich nochmal zum Kommen, aber das ist dann ein anderer Stream. Verstehst? Das geht in YouTube nicht wie in Twitch, dass der einfach wieder aufgeht. Falls das Internet mal weg wäre, ich mag's jetzt nicht verschreien, bis jetzt läuft's ja ganz gut. Deinstalliert is auch nicht, was du grad gesagt hast. Dann kann ich's auch nicht sicher sagen, weißt schon? Weil es geht ja die meiste Zeit. 95, 98, 99 Prozent der Zeit funktioniert ja alles. Ich kann jetzt auch nicht sagen, vielleicht liegt's an die Spiele, ich glaub's nicht, aber läuft irgendein Programm im Hintergrund weiter? Flix, was ist das für eine Frage? Natürlich laufen da Programme im Hintergrund. Dann gibt's ja bald wieder einen PC-Build-Stream. Es liegt nicht an der Hardware, glaub ich. Ich hab das Gefühl, dass das dran liegt, seitdem ich Windows 11 hab. Slowey, Vanguard hab ich schon zu. Hab aber trotzdem das Gefühl, dass das das Problem des Vanguards nicht löst. Update vor circa 3 Monaten, das Windows-Update, ja, dann kann's sich hiegehen. Dann kann's sich tatsächlich hiegehen. Schauen wir mal. Aber der Autosave ist ja Gott sei Dank gnädig mit uns. Herr Runenfaust, nein, ich hab eine feste Gruppen am Freitag. Hast du Windows 11 frisch installiert? Nein, im April ungefähr. April, Mai. Haben Sie schon mal mit Aus- und Wieder-Einschalten probiert? First Level Support kann ich. Kann ich auch. So. Okay, wir müssen nochmal das Heimvideo anschauen. Das ist akzeptabel, das kriegen wir hin. Dann gehen wir da jetzt rein. Nein! Ohne Scheiß, wie oft muss man das Ding hupfen, bis ich's kapier, dass es da steht? Bist nicht der Einzige, aber es hängt anscheinend mit Windows 11 und der 4090 zusammen. Dann, wenn das der Wahrheit entspricht, das ist genau mein Setup. Genau deswegen läuft die Gefries grad über, was? Genau deswegen läuft die Gefries grad über Konsole. Weiß ich nicht, was meinst du damit, aber ist ja wurscht. So, nochmal. So, jetzt gehen wir dann nochmal runter. Was ich jetzt da von der Weiten versuch zu erspähen. Pass auf. Da haben ja die ersten drei Symbole schon drin. Wenn das Kreisel Dreizack ist, dann merken wir uns das unterste Symbol einmal, weil dann wissen wir's eigentlich eh. Ja, schön. Kreisel, Dreizack. Aber ich komm da nicht raus. Ah, ich kann das da nimmer abbrechen. Ich steck jetzt im Fernseh fest. Da steht zwar, wart, ich geh auf die Seiten, da steht zwar zurück, aber es funktioniert nicht. Merkt euch mal, Kreisel, Dreizack, Triforce. So. Und jetzt sprinten wir da einfach durch. Ich weiß auch nicht, was wir sonst tun sollen. Das ist ein bisschen, das ist halt im Oktober ist jetzt extrem. Gut, Kronos ist auch einige Male abgebrochen, so ist es nicht. Und es liegt. Ich hab auch ganz oft das Gefühl, es hängt mit Soundscheiß zusammen. Ich muss die ganze Zeit die Tür da anschauen. Neben dem Fernseher, weil ich irgendwie das Gefühl hab. Okay. Kreisel, Dreizack, Triforce. Was hammer jetzt da? Was is jetzt das wieder? Sin mer in der Bude drin, oder was? Okay. Ich hab ja so ein Sound-Durcheinander. Ich hab so viel Mikrofone dran und, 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 und. Ah, Gott, wo? Ach, na, die komischen Bett, ach, Kim, leck mir am Arsch! Warum han denn, ohne Schmarrn, Alter, ich bin ein erwachsener Mann, zumindest auf dem Ausweis. Warum zur Hölle machen mich diese Bettlaken so dermaßen nervös? Das muss ein Witz sein. Ah! Scheiß Betthodern! Wie viel Betthodern haben die überhaupt? Was ist denn mit denen? So. Unangenehm. Ist es ein gutes oder schlechtes Zeichen, wenn das. Was ist denn das wieder für ein Brainfuck, Alter? Ah, ich hab so viel, es ist so unangenehm, ich hass euch so viel. Hab ich eigentlich heut schon mal gesagt, wie dermaßen, dass ich euch hass? Hm? Hab ich's heut schon mal gesagt? Ficken Sie sich. And see you tomorrow. Mika, Entschuldigung. Der Mach schreibt, das ist richtig gut gemacht. Ja, oh, einige schreiben. Jetzt sind offensichtlich nur noch Pro-Gamer anwesend, das wollt ich nämlich auch grad sagen. Das ist ein richtig narrischer Brainfuck und er ist richtig gut gemacht. Aber es ist einfach nur asozial. Ich find's, was dem Spiel mal absolut zugute kommt, ist, wir haben ja nur ganz wenig Jumpscares oder so ganz Kleinigkeiten halt. Und trotzdem sitz ich da und klebe in meinem verfickten Sessel und schwitz in den nagelneuen Pulli eine Drecksletten hinein, dass alles bloß noch zu spät ist. Wulfric, Ruhe jetzt. Merci dir. Habt ihr heut schon mal auf den Like-Button gedrückt? Da hat er allerdings recht, was er schreibt. Smash the Like-Button! An alle Lurker, guten Morgen. An alle, die sich vielleicht denkt haben, ich schlaf jetzt ein bissel. Was? Hä? Es ist so scheißdrecksunangenehm, leck mich am Arsch. Na komm. Ich geh einfach rein, weil ich's kann. Was ist denn mit denen? Was ist denn mit denen Betthodern? Was ist denn mit denen? Warum? Hm? You keep falling. Ah! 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 Mach den scheiß Radio aus, weil ich ausrast! Uh, toll. Da ist eine Spinn. Herz ausgerissen. Herzlichen Glückwunsch. Und jetzt muss ich da wieder zurück, aber was hilft mir jetzt der Zettel jetzt? Ach, Kind. Ich weiß ganz, wir alle wissen, was irgendwas passieren wird, wenn ich da jetzt zurückgeh. Leck mich. Leck mich du da an der Wand. Leck mich du. Lauf! Ist der vorher auch runtergegangen? Ich weiß nicht mehr. Was hat denn das Game Playtime? Ich weiß ehrlich gesagt nicht so hundertprozentig. So. Darf ich jetzt einfach, bitte einfach gehen? Ich weiß überhaupt nicht, was ich überhaupt tun muss. Ich weiß überhaupt nicht, wie rennen wir da von einem Ding ins andere. Jetzt da nochmal, jetzt müssen wir da in den komischen Keller wieder, wo diese drei Symbole haben. Aber ich weiß nicht mehr, was waren. War das da? Ja, haben wir schon richtig, passt schon. So, wie waren die Symbole? Ich bin jetzt schon wieder brainfucked ohne Ende. Kreisel, Dreizack, Triforce, glaab ich. Achtung. Kreisel. Dreizack. 4,5 Stunden Main Story. Mir haben noch net einmal den zweiten Schatten von vier. Oh no. Ach shit, Alter, das is das Drecksloch, wo mer vorher grad durch. Net. Net, mir gehen mer einfach durch, mir schauen mer net. Nein, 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 nein. Nö. Nope. Nope. Nubbeldi, nubbeldi, nope. Nö. Aber. Wieso hat denn der Sunnbrenner auf? Sams kaputte Brille. Toll, und jetzt? Oh no. Oh, ich hab so viel Gänsehaut. Was tu ich jetzt da? Was tu ich mit der? Ach komm. Jetzt haben mer da in der, wie nennt man das? Das haben nur Reiche daheim. Da, wo man im oberen Stock sei Gewand in so ein Klappen einschmeißen kann und dann liegt's im Keller zum Waschen. Das haben nur Ultrareiche daheim. Ah, fuck, jetzt müssen wir da wieder durch das Scheißding. Die können da noch eine Viertelstunde stehen und das bleibt und ist. Da ist ein Radl. Das war da vorher auch, aber das hat's noch nicht angezeigt. Wäscheschacht. Nennt man das Wäscheschacht? Ich hab einen. Ihr verdammten reichen Pimmelpenner. Jasper Crew übrigens, merci für deinen Resub. Danke dir. Anscheinend bin ich jetzt reich. Ja! Seid ihr? Oder zumindest deine Eltern. Die, die das Haus gebaut haben. Da ist ein Bobr Kurbler. Jetzt müssen wir doch jetzt nicht. Also jetzt gehen wir da wieder zurück. Also gut, das macht halbwegs Sinn, aber was soll ich mit der geschissenen Brille jetzt? Was hilft mir die Brille, meine Damen und Herren? Sams kaputte Brille, was soll ich damit? Ich versteh's nicht. Da, der Turger schreibt, der Armut kotzen soll, ja, ist richtig. Deswegen schmeißt's mir den ganzen Tag mit Geld zu. Ich mein, irgendjemand muss mir aus der Scheiße kriegen. Hallo? Okay, jetzt bin ich halt komplett lost, gell? Sagt ihr, ist die Uhr lauter als vorher? Adina, das war jetzt ein krasses Detail, dass du das auch. Na, die Uhr ist schon wieder im Arsch. Diesmal seh ich die, Mister Pft Pft. Schau mal nochmal zum Schaukelstuhl. Wo war denn der Schaukelstuhl gleich wieder? Absolut keine Ahnung. Da ist auch noch nicht recht viel passiert. Gehen wir mal nochmal auf. Stimmt, die Affen haben wir vorher mal nochmal gefunden, aber da ist auch nix mehr gewesen. Ja, jetzt ist das Fenster da offen. Und ich kann mir selber zuschauen, aber was das da wieder zum Bedeuten hat, das weiß kein Mensch nicht. Türlabyrinth, ja, da hab ich auch nix mehr. Wir haben ja keinen Schlüssel oder sowas gekriegt, oder? Nein. Gemütliches Häuschen, kann man das irgendwo kaufen? Auf ImmoScout28 hab ich gehört. Warum gibt's eigentlich in jedem Horror-Walking-Sim eine Badewanne voll Blut? Das ist eine gute Frage, ja. Weil's der Mister Kojima vorgemacht hat mit PT. Da, wo das kleine Baby drin liegt, glaub ich. Nein, das liegt im Waschbecken. Kann sein, dass die Affen nur in dem Keller unten sind? Ah! Kruzifix, von der Seite denk ich nicht dran, dass dieses Arschlochgerät da steht. Leck mich am Arsch! Da drin vielleicht nochmal irgendwas? Das mit dem 42 beziehungsweise 41 zum Tor weiß ich auch nicht. Die Brille erklärt aber das Symbol mit die zwei Balken. Hä? Oh! Das stimmt! Das ist. Ja, ja. Und wieso fangt jetzt diese asoziale Scheißmusik wieder an, wenn ich in das Zimmer da reingeh? Man kann da ja sonst nix mehr tun, oder? Hallo? Sonst ist da auch nix. Ne? Ja, Wolfric, hörst du jetzt ein bisschen einmal auf, unter die Horrorspiele rumzudonaten? Dankeschön. Natürlich kommt das drauf. Gehen wir mal nochmal da hinten raus. Musik ist auf alle Fälle asozial. Das Raumspray steht heutzutage bestimmt bei den Warrens in der Artefaktkammer. Hat irgendjemand The Conjuring 4 schon gesehen? Ich hab noch nicht gesehen. Ist leider nicht so gut bewertet. Das ist alles, was ich bis jetzt gesehen hab. Der PC hat einfach einen Bluescreen, 10 von 10 Accuracy. Ja, war scheiße. Na, schade. Jedes Horrorspiel nach PT versucht sehr offensichtlich PT nachzumachen. Das ist absolut richtig. Aber alle machen sie's besser als PT selbst. Ich muss ganz ehrlich sagen, PT selber war absoluter Scheißdreck. Außer die ersten, ich sag mal, die ersten 10 Minuten, die ersten 20 Minuten. Wir haben das schon mal nachträglich gespielt. Das ist ein sehr undurchsichtiger, absurder Müll. Aber es war einfach eine der besten Inspirationen der letzten, keine Ahnung wie viele Jahre. Jetzt gehen wir nochmal da runter. Jetzt sind die Affen wieder da. Check gar nix. Ja, jetzt sind sie auf einmal wieder weg. Irgendwie, die, glaub ich, sind ein bisschen buggy. Bin mir nicht sicher. Das Ding irritiert mich noch so ein bissel. Aber das hilft uns auch nicht weiter. Herr Rob Dierlix, ich glaub, ich hab dich schon verstanden. Ohne das jetzt weiter zu erläutern. Die Affen sind aber noch in dem Raum. Die sind noch in dem Raum da herin. Irgendwo. So, sicher. Oh, tatsächlich. Scheiße, tatsächlich. Alter, der Ton macht mir ein Geistes... Jetzt ist irgendwo ein Ball runtergefallen. Super. Was? Was ist denn? Ja, und jetzt? Kann ich mal Pfotzen ans Tisch hauen, oder was? Oh, da hinten sind sie. Oh, da ist ein Zettel schon. Ich muss immer so... Ja, wie komm ich da hin? Ich kann den scheiß Zettel ja nicht nehmen. Was soll ich machen? Kann ich nicht lesen. Die Affen spielen gern Verstecken, das weiß ich schon. Aber ich hab gemeint, das ist eigentlich abgeschlossen, das. Oh. Oh. Isaacs leerer Ball. Jetzt hab ich so einen gestungenen Ball dabei. Was ist denn das wieder, Alter? Ich muss dann ein bissel wegschauen und dann macht's wieder diesen komischen Scheiß. Oh Mann, jetzt ist die Musik aus. Was? Ist der da auch grad schon gestanden? Ich glaub schon. Ich schau einfach nicht hin. Warum hast du die Affen nicht versteckt? I hid them in a box. Kann man da... Ach, ich muss nur mit em Extraknopf drücken zum alles lesen. Warum hast du die Affen nicht versteckt? Hab ich doch, du Dummkopf, du bist dran mit Gucken. Aber sie waren auf meinem Bett, was für ein blödes Versteck. Wovon redest du? Ich habe sie in einer Kiste versteckt. Vielleicht hat Mama sie gefunden. Schon wieder? Mama lässt uns nie spielen. Ich hasse sie. Sag nicht so was, Sam. Wahrscheinlich will sie nur mitspielen. Verstecke sie das nächste Mal dort, wo sie niemand findet. Haha, okay. Wie geht es dir heute? Gute Besserung. Toll. Gute Geschichte. Schön. Niedermayer Flo, funktioniert leider nimmer. Ich war so schlau, dass ich den Sound ausschalt, aber merci dir. Was soll ich jetzt mit dem scheiß behinderten Ball, Alter? Was soll ich mit dem Basketball, was soll ich mit der Brille? Aber wir merken uns das mal mit die Affen, nicht, dass das in jedem Kapitel ein kleiner Abschnitt ist, wo wir's suchen müssen. Also ich glaub, jetzt gehen wir auch nochmal da durch, wenn's pressiert. Ich glaub nicht, dass da, weißt schon, wir brauchen da nochmal so, ja, ich kann da nicht einen Ball ohne da. Das kann man da nicht benutzen. Gehen wir noch eins weiter. Irgendwann hat sich doch da geriert. Ja, das geht bis in die Unendlichkeit. Dann gehen wir da noch mit durch. Wer weiß. Wer weiß. Da war... Oh mein Gott. Entschuldigung an denjenigen, der mir vorher geraten hat, geh durch den Tunnel mit die Türen, weil da der Dings ist. Aber finally bin ich selber draufgekommen. Dankeschön. So, was haben wir da? Hausfigur, Skizzenbuchseite. Herzlichen Glückwunsch. Das Ding wackelt von allein. Ich find erstaunlich, dass wir schon wieder so abgestumpft sind, dass uns das am wenigsten stört. Und da, und so, das schauen wir jetzt mal da. Oh, eine vierstellige Ziffer. Gut, da haben wir noch gar nichts davon gelesen. Was haben wir da? Liste mit Sachen zum Aufheben für Mama. Liste mit Sachen zum Aufheben für Mama. Diverse Figuren, fünf. Vasen, vier. Töpfe, zwei und 20. Stühle, eins plus eins. Bilder, zwei. Kerzen, drei. Besonderes, bemalte Dachziegel, Tonstücke, Holzkreuz, Echsenfiguren. Die kommen in die Kiste. Das sagt mir, die Dinger unten ist die Nummer für diese Box da. Den Zettel werden wir ja mitnehmen können, oder? Ja, das ist ja schon mal gut. Also, ich steck jetzt da unser Haustier ein. Da liegen überall Sachen umeinander. Und zwar diese Holzdinger und so weiter und so fort. Jetzt pass Obacht. Machen wir so. Wie schaut man die Sachen an? Bemalte Dachziegel. Schauen wir mal die ersten bemalten Dachziegel. Das schaut mir an wie ein Dachziegel. Das ist ein Dachziegel. Ja, schaut mir an wie ein Dachziegel. Ist da sonst noch einer? Ist da sonst noch irgendwo ein Dachziegel? Ich seh keinen. Da biegt der Salamander, das sind wahrscheinlich die Tonfiguren. Dachziegel, hätt ich gesagt gehabt, eins. Ja, bleibt das gespeichert? Ich hoffe schon, ja. So. Dann haben wir Tonstücke und Holzkreuze. Tonstück, Holzkreuz. Tonstück, Holzkreuz. Wo ist denn da ein Holzkreuz? Da ist ein Kreuz. Oh, da ist ein zweiter Dachziegel. Aber nur aa. Da is aa noch a Dachziegel. Eins, zwei, sind drei Dachziegel. Ich blindes Huhn. Drei Dachziegel. So. Da hängt einer, da hängt einer, da drin is einer. So, Echsen. Han des Tonstück, aber Holzkreuz? Sehen mer noch irgendwo Holzkreuze? Ich seh bloß eins. Ich seh bloß ein Holzkreuz. Dann tun mer mal an eins hin. Waren des Holzkreuze, die zweite Ding? Clay Pieces? Nein, waren's net. Machen mer so, so. So, was brauchen mer noch? Na, des brauchen mer net. Tonstücke und Echsenfiguren. Zählen mer mal die Echsenfiguren, dass mer die alle haben. Echsen, also eins, zwei, drei, Eins, zwei, drei, vier. Vier Echsen, hä? Tab Inventar. Was zeigt mir jetzt das Inventar? Fünf Echsen hast du gesehen, dann brauch ich aber jetzt, ich seh da nämlich nur vier. Ich seh eins, zwei, drei, vier. Wo is die fünfte? Am Stuhl is noch a Ziegel. Am Stuhl is noch a Ziegel. Wo is denn da noch a Ziegel? Links an der Wand. Ah, da is aa noch einer. Stimmt, fünf sind's. Fünf Echsen. So, und was war das letzte? Echsenfiguren war das letzte. Tonstücke. Alter, Tonstücke, das kann ja alles sein. So. Vier Dachziegel. Wie kommt sie auf vier Dachziegel? Eins, zwei, drei. Ich seh den vierten net. Ich sehe keinen vierten Dachziegel. Ich sehe hier keinen vierten Dachziegel, meine Damen und Herren. Aber Tonstücke, was meinen denn da damit? Das Klump da oder was? Schwammerl und die Vegerl oder an der Tür bei den Bettlaken drüber? Sind das die Tonstücke? Zählen die anderen dazu? Zählen sie net dazu? Dachziegel fünf bei der Tür, das is alles gelogen. Ihr zählt alles doppelt und dreifach. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, da jetzt einstellen. Probieren mer's einfach mal. Hier mit eine fünf Dachziegel. Warum hör ich überhaupt auf? Was? Ja, da gehen mer durch. Da is schön drin. Ich tu luren. Was is das? Zerrissenes Foto von Eva. Ja, natürlich bist jetzt weg, du Arschloch. Oh, das is wieder ultra leise. Halt doch dei Maul. So, ihr dreht's den Sound schön brav wieder auf. Ich mach da runter, ich bin a bissel leiser. Ihr sollt aa was von dem Spiel haben, Kinder. Hängt das da schon die ganze Zeit? Weiß ich nimmer. Wer's net gesehen hat, gut gemacht. Boah, leck, Alter. Fuck off. Ich schau jetzt aber trotzdem zuerst da hinter, da waren wir noch nicht, oder? Waren wir da schon? Weiß es nicht. Oh ja, toll. Ich geh mit zur Tür. Knock, knock, wer ist da? Hosenunfall! Das hat jetzt gerade so ein bisschen Hosenunfall gezaubert. Was ist denn das? Oh, da sin vier Bedeln. Oh, da is sogar offen. Es wundert mich, dass da jetzt offen is. Er schaut cool aus. Er schaut aus wie das Meme. I'm your guide to the Internet. Da liegt diese andere Dings. Silberstück aufheben. So. Hier liegen die von der Zeit vergessenen Träume derer, die einst in diesen Räumen wohnten. Gefangen zwischen Sonne und Mond im endlosen Kreislauf eines Tages, der niemals kam. Okay! Mögen die gequälten Opfer an diesem heiligen Ort als Wegweiser zu einem neuen Pfad dienen. So, mir müssen jetzt hundertprozentig die da draufstellen, oder? Wart einmal, Silberstück. Ziehen wir wieder auf. Ah, da haben wir den Ball, die Brille. Das Silberstück, glaub ich, is eher zum Dirl aufschließen. Oben noch was und da is das Foto. Also die Frage, was, komm, nee, jetzt eigentlich damit gerechnet, dass man die da nehmen kann. Ja, Bruder, woher soll ich nie wissen, was da wo hingehört? Bist du vollkommen besoffen, oder was? Was steht denn da? Die Nacht. Der Nachmittag. Der Mittag und der Morgen wahrscheinlich. Der Morgengrauen. Weißt du, an was mich das ein bissel erinnert? Es gibt in Resident Evil 1 gibt's auch so einen Gang mit Krähen und da muss man so Schalter drücken bei Beutel, wo steht, was weiß ich, ein Neugeborenes, ein Mann im mittleren Alter und so weiter, dass eine Tür aufgeht. Dieses Rätsel ist von 1996 übrigens, meine Damen und Herren. Und ich erinnere mich heut noch dran, wie der Raum ausschaut, wie die drei, vier Kameraperspektiven da drin sind, wenn du durchlaufst. Und dass die die Krähen angreifen, wenn du das falsch machst. Da waren doch Mond und Sterne auf irgendwelchen Bildern. Ja, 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 ja. Ich weiß schon, was du meinst. Warte mal, wir gehen mal ins, okay. Irgendwo. Wir müssen auf alle Fälle Gegenstände finden. Jetzt gehen wir da erst einmal weiter und schauen mal, was wir da finden. Ich glaub nicht, dass wir da schon alle Gegenstände haben. Ich hab aber noch keinerlei Hinweis irgendwie, was kann Morgengrauen bedeuten, was kann das bedeuten und so weiter. Ah, toll, dieser Gang schaut doch vielversprechend aus. Retro-Stream Resi. Wir haben das Resident Evil 1 Remake, haben wir schon einmal angefangen zum Streamen und dann irgendwann wieder aufgehört. Das ist, da hätte ich gerne ein Remake. Ah, da brauchen wir das Radl, das wir vorher gesehen haben. Und dann kommen wir da in Blutletten runter. Ich verstehe. Ich gehe mal stark davon aus, dass die Altäre in der Reihenfolge von die Fotos belegt werden. So, da fährt jetzt der Kurbler. Aber da ist schon so, da ist überall so Bühnenzeug irgendwie. So Bühnenbeleuchtungsschund. Jetzt gehen wir mal da rein. Toll, Stuhl. Toll. Oh mein Gott, da sitzt er. Stimmt, wir haben das Silberteil für die andere Tür. Absolut korrekt. Toll, ich geh wieder. Tschüss. Ja, ist der toll, das Einzige, was da im Orbit ist, ist mein Stuhl. Was ein Wichser. Okay, wo war die verfickte Tür mit dem... Nochdinkn. Jetzt gehn mer widder zurück aus. Was? Oh no. Was is denn jetzt? Alles klar, du dummes Maul, bist du komplett behindert? Alter, wie krass hat denn des jetzt ausgschaut? Alter, bist du komplett bsuffe? Wie krass hat denn des jetzt ausgschaut? Ich geh do net hinterher, ich geh do hin, wo do des Helle, do is hell. Des. Wow! Du kannst mich so am Arsch lecken. Was ist das für ein Ort wieder zurück? Was ist das für ein Ort? There is no place here, Samuel. This is not for you. What do you think? I could tell you something as obvious as that I'm the narrator. But of course, that would be a lie. I'm not just that, like you. Because you're definitely not just Samuel, are you? Do ware mer schon emol do in dem Höhlenschmarrn do mit dem Sandzeig und so. War des die zweite Seele, die mer außerlossen haben, oder? Ich kapier überhaupt nix, was do los is. Ich glaub, alles do drin is a Albtraum vom Sam. Ja, ja, die Erzählerstimme, glaub ich, sin mer mir selber. Was wird denn do jetzt net? Jetzt probier ich mal, ob ich hikomm. Ich versuch mal zu widerstehen mit Leertasten smashen. Topf, das is kein Topf. It's absurd to keep trying. You can't avoid Samuel Storm. Schau jetzt mal, ob ich do hikomm und was passiert. Ich habe einen Geist gesehen. Okay. Ich weiß net, was des bringt. Ich lass jetzt einfach passieren, weil ich glaub, dass des nix bringt. Hallo? Is do in dem schwarzen Balken a Gsicht gewesen? Ich weiß net, Valhalla. Toll. Jetzt sin mer wieder do. Und jetzt haben mer immer noch die zerrissene Fotos, aber mir I wonder what you expected to happen after jumping into the void. Did you expect it to be the end? Did you want it to be the end? I honestly admire your insistence on coming back. I thought you would regret it after spending some time in this labyrinth, so to speak. Fick dich. Fick dich mit deinem Scheiß, du Fotze. Oh Gott! Ich zweifel an meinem eigenen verdammten Verstand, dass ich mir nicht merken kann, dass das Ding da steht! Leck mich doch am Arsch! So, wo ist die Scheißtür mit dem scheiß runden Ding? Ich flipp aus, Alter. Was ist da drin? Ich weiß nimmer. Nein, da war's nicht. Fuck, wo war denn das? War das oben, war's unten? A, U, A, U, U, A, U, I, U, A, A, das war unten. Halt, stopp. Das war unten. Da, wo die Affenkiste war. Ab in die Affenkiste. Da müssen wir rein. So, Silberstück. Zauber. Musi wo? Das heißt nie was Gutes, Alter, wenn die Musik weg ist. Irgendjemand hat vorher mal im Chat reingeschrieben, warum zur Hölle ich eine Damenbinde am Kopf hab. Die Frage ist, wieso zur Hölle hast du keine Damenbinde am Kopf? Wie wär's mit einem Duftspray als Merch? Das wär so einfach, wa? So, jetzt wieder, schauen wir wieder in. Jetzt hab ich kurz einen Chronos-Flashback gehabt. Uh, Chronos war so gut. Schande über jedermanns Haupt, der sich Chronos nicht angeschaut hat. Es war das zweitbeste Spiel dieses Jahr. Of course. What is a labyrinth without its Minotaur? Was? Haben wir jetzt in Knossos, sehe ich das richtig? Achtung, 5 Noob-Sekunden. Knossos ist das Labyrinth in Kreta, wo der Legende nach der Herr Minotaurus drin hockt. Was für ein Minotaurus, Alter? Doch die Zwerge haben zu tief gegraben. Ich hab gar keinen Nerv für Blödsinn. Uh, das ist ja, das ist die andere Seite, wo der andere Typ gesessen ist. Glaub ich. Zumindest die schwarze Tür vorn vielleicht. Und da kann man jetzt dieses rote Ventil. Ja. Schau hin. Schau hin. A valve. Look at its valve. Dieser lange Gang sagt nichts Gutes. Ich versteck mich schon mal. Ich versteck mich schon mal. Ich geh aber auch ganz langsam und halt mein Maul. Das ist kein Ventil, das ist ein Drehrad, das ist richtig. Eine Mine. Jetzt hier Himbeerbeißletten gibt's in dem Spiel nicht. Himbeerbeißletten ist. Warte mal. Jetzt ist die Tür zugenagelt, seh ich das richtig? Oder ist das der Gang, wo der andere gesessen ist, wo wir von der anderen Seite reingeschaut haben? Ich weiß nicht. Oh no. Oh no. Ne, da wartet. Warum liegt da schon wieder so eine komische Coin, die war schon mit. Das ist so absurd. Was soll das? Gut, alter Loot. Ja, bin schon auf dem Weg. Looten und bluten. Coinige Coin, münzige Münze. Geld, Stieglitz, Geld. Münze einwerfen. Finde ein. Oh mein Gott! Ah! Wo? Alles klar, alles klar. Alles klar. Every time you get distracted, the world gets a little stranger, doesn't it? Weiß ich aa noch net, was des helfen soll, aber ein Versuch ist's wert. Warum en Spinnen, Alter? Hä? Warum Spinnen? Warum en Spinnen? Wer lang noch dabei is, weiß, warum. Gott, ich kann mich net konzentrieren, Alter, wo muss des Radl hi? Alter, was tust denn du jetzt? Luchser-Sepp! Der Birger, seit 20 Minuten versuche ich dir einen Hunderter über deinen Link zum einer scheißen oder der nimmt nix, meine Karte. Deshalb nur mehr so, puh, Dankeschön für Streams und Videos. Wir nennen's einen zaubernden Hund. Labracadabra. Den haben wir schon mal gehabt, glaub ich. Take my money, best time ever. Herr Luxor. Was soll ich denn da sagen dazu? From the bottom of my heart. Dankeschön. Aber aa dir mit em Hunderter sag ich's wie alle annern aa, bitte hört halt, bitte, bitte auf, während die Horrorspiele zum Rumdonaten. Wir hören eh sehr zeitig auf, damit wir nächstes Mal nochmal eine Runde haben, damit wir mehr davon haben. Bitte. Bitte, bitte, bitte. Weil's einfach, schau, jetzt muss ich wieder mindestens 3 Minuten irgendeinen Scheiß labern. Please, just don't. Trotzdem natürlich, merci dir. Es ist sauber zu viel, aber das hab ich dir auch schon 30 Mal gesagt. Aber damit die anderen auch was davon haben, das ist kein selberbauter Tampon. Das kann mir mal eine Frau erklären, dass das funktionieren, wenn man jetzt da ein Schnürl rundum wickelt, das ist ein Tempo zusammengerollt. Und dann redet man 50 Prozent lustiger, hab ich gehört. Luxor, merci dir. Schluss. Merci dir. Es ist sauber zu narrisch. Stop it. Der Neon VR schreibt, ich verstehe genau gar nichts mehr. Ich sitz da mit einem Tampon auf dem. Wieso wackelt denn jetzt der wieder? Seine Frau sagt, na, Leo sagt nicht lang, der Starter sagt, ich glaub, das geht. Mit der Hosen am Kopf schaust du aus wie einer aus Cassidy 2. What, das stimmt! Stimmt. Das ist auch gar keine Unterhosen, das ist ein Nobelhut. Ich weiß leider nicht mehr, wie er geheißen hat. So, wo gehört das, wenn Einhandrad, wo gehört das hin? Irgendwo im Blutletten, irgendwo in, wo wir gerade herkommen, du Vollidiot Birger. Japaron nennt man das. Japaron, ich bin der Istvan Toth. Ja, so schaut's aus nämlich. War das da unten? Nein, das war nicht da unten, das war da hinten und dann rechts. Chaperon, ich weiß nicht, wie man's ausspricht. Was, das war doch da! Da hab ich doch runnergehen können! Da ist Blutletten dappt. Nein, dappt, naus dappt. Ja, da sag ich doch. Was schon. Sophia schreibt, probier, funktionieren tat's schon, aber gemütlich wird der net, der Tampon, und Langlebigkeit ist auch null. Ja, aber so ein ganz Tempo saugt schon ganz schön viel. Ich mein, das saugt ja auch meine Rotzglocken zusammen. Wie viel Blitz ist da unten außer? Ist das eher so? Oder ist das? Ich stell Fragen, die will die männliche Mannschaft überhaupt nicht wissen. Ich bitte nicht um Antworten. Dankeschön. Ich dreh jetzt da an dem Ventil. So schaut das ungefähr aus, oder? Ist das so, wie da? 15 bis 23 Liter ungefähr. Sexualkunde mit Birger. Nice. So, jetzt steigen wir da mal. Was ist denn das Kapitel? Es ist halt einfach a 10 vor 10, Alter. Was ist denn das Kapitel, Gore? Kriegen wir Punktlandung hin für das Kapitel, damit wir nächsten Montag nochmal eins haben. Das war super. The walls pulse. Aha, toll. So, jetzt konzentrieren wir uns wieder aufs Spiel, sonst mal. Herr Luxor, merci dir. Es ist sauber znarisch. Danke dir. Seriously. Bernie. Point of View, Tampon. Ja, so schaut's in meiner, das sagt das Tempo in meiner Nosen grad. Okay, tolle Geschichte. That escalated quickly. Oh, da ist ein Herz, das muss ich sammeln. Ich sammle das Herz. Joels stumpfes Herz. Wer war denn der Joel gleich wieder? Den kenn ich bloß aus The Last of Us. Ich hab's gesammelt jetzt. Und jetzt grabe ich wieder auf und freue mich meines Lebens oder was? Ich weiß nicht, der Raum da unten kann da mal ein, zwei OBs vertragen. Der Valhalla schreibt, der Joel war der Pap. Echt? Was war denn das? Was war das jetzt da? Irgendwas ganz furchtbar vergesteppt. Ich glaub, du hast alles für den Altarraum. Das könnt möglich sein. Schauen wir mal. Herz, ja. Foto, ja. Ball und die Brille. Kann das die vier Objekte sein? Weil da wissen wir überhaupt nicht, wo, was, wie und überhaupt. Nun gut. Dann gehen wir mal da wieder runter. Was steht denn da so? Joels Herz, Evas Foto, Isaacs Ball, Sams Brille. Vier Personen. Jetzt müssen wir halt wissen, wer wer ist. Woher soll ich jetzt halt wissen? Ah ja, jetzt brennt da unten ein Licht. Woher soll ich jetzt wissen, was da wo hingehört? Ich mein, zu die Fotos kann ich das wahrscheinlich schon irgendwie zuweisen. Eva? Ich würd jetzt einmal sagen, das ist der Sam mit seiner Brille. Das ist der Isaac, das ist der Bruder und das ist der Vater oder was weiß ich. Luxor schreibt, Fun Fact: Als Nachrichtensprecher gab's mal Tests auf Aussprache, wo du dir die Nase zuhalten musstest und Texte vorlesen musstest, ob du geeignet bist als Sprecher. Ja, aber es ist ja so gut wie unmöglich. Warte mal, ich streng mich mal kurz an. Habe die Ehre, ich bin's, der Birger! Ja, wenn ich laut wir, ja. Wenn ich aber normal red, hab ich immer dieses nasale Ding und jetzt sind einmal beide, es ist ja noch ein Nasenloch off. Ja, Moment einmal, Experiment. Na, das Tempo brauch ich vielleicht heut auf die Nacht noch. Ich hab bloß noch eins. Machen wir jetzt so einen Uhagel draus? Dann halt's nicht. Egal. So, wie finden wir jetzt da aus? Das ist ziemlich dunkel, das ist sehr rot. Ja, und die sind fast identisch da, also ich weiß auch nicht. Birger, gehst etwas noch zum Sparring heut? Was, zum Sparring? Ist das das, wo man sich beim Kampfsport auf die Fresse hauen lässt, für jemanden, der's kann? Na, bist eh nicht der Typ für Septum. Ich weiß nicht, was Septum ist. Der Temponasenring, ja. Das Gute über die Kaibe-Piercing, ja. Einfach Temponasenpiercing. Ich hab's versucht. Der Wille war da, hat nicht funktioniert. Morgen ist gleich Jüngster und so weiter. Ja, ja, ja. Wer hat jetzt das geschrieben? Seebären, ja. Aber mir hammer doch gar keinen Anhaltspunkt, wer der Jüngste is und so. Schau mal, was unten steht. Mögen die gequälten Opfer an diesem heiligen Ort als Wegweiser zu einem neuen Pfad dienen. Dann hammer da hier Sonne, Mond. Tak, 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 tak. Aber halt gefangen zwischen Sonne und Mond im endlosen Kreislauf eines Tages, der niemals kam. Lucky, merci dir. Kuss auf die Nuss. Atemschutzlehrgang in der Feuerwehr ist wichtig. Das hat mir ein alter Kollege von mir schon gelernt. Cesar schreibt, bei die Bilder, schau mal, was unten steht. Also bei die Bilder, da steht der Mittag. Dann steht da der Morgengrauen, da hier Morgengrauen, Mittag, Nachmittag und das ist der Abend oder die Nacht. Ja, genau. Kloamizi schreibt, was schreibt die Kloamizi? Von links nach rechts, Hintergrund, Fahre der Bilder, beginnend mit Mama. Aber wieso mit Mama? Wie kommt's denn da schon wieder drauf? Pass auf. Beginnend mit Mama. Ist es die Eva? Ich weiß nicht. Ist Eva die Mama? Ich weiß es nicht. Ich weiß nicht. Hintergründe von die Bilder. Das sind immer Fiesch. Da ist ein Fiesch, das ist ein Fiesch, da ist ein Engel. Schaut ein bissel KI-generiert aus, das Bildl, aber gut. Da hammer wieder einen Fiesch, hätt ich gesagt. Da schaut ein bissel aus, da die Arche viere blitzen. Da kämpfen zwei auf einem Fiesch drauf. Das ist auch wieder ein Fiesch. Auch wieder ein Pipperl. Und das sind auch wieder Fiesch. Die kleinen Bilder, das sind KI-Fiesch. Du meinst so, dass das Morgen, also dann, der Sam ist der Letzte. Das heißt, bei uns tun wir mal Sams kaputte Brille drauf. Und die erste ist ja die Eva. Ja, ich mein, das ist die einzige Frau auf dem Bildl. Das hammer da auch hingelegt. Da ist das Bildl von der Eva drin. Jetzt weiß ich nicht, also er schaut eher aus wie, wen hammer da? Joels stumpfes Herz und Isaacs leerer Ball. Ich weiß halt nimmer, wer wer ist und die, keine Ahnung, probieren wir's einfach mal aus. Machen wir so. Da tun wir jetzt einen Ball drauf. So. Und da tun wir das Herz drauf. Das ist Dreams are a curious thing. They give some people the strength to carry on, but when they break, that strength doesn't disappear. It merely changes hands. Mister Fink. Habe die Ehre, Leute, ich möcht viel mehr Like sehen bei so viel Zuschauer, wenn ich schon mal wieder live zuschaue. Grüße von der Wolfin. Ich sag jetzt einfach, ich hoff, du warst die letzten 10 Minuten noch nicht da. Ansonsten gibt's Schimpfe. Ansonsten sag ich merci, Mister Fink. Schluss jetzt mit Rumdonaten. Hintergrundfarbe bei den Fotos relevant? Glaub ich nicht. Da han sich die zwei zu ähnlich. Tät ich jetzt sagen. Da hätt ich gesagt, da ist wirklich sehr eindeutig was. Weißt, ich schätz das so ein, zwick deine Augen zusammen, was ist die Farb, die du am meisten siehst? Also da ist sehr dunkel, da ist sehr rot und da ist halt einfach sehr beige, fast weiß und da ist genauso. Ich glaube, der Joel ist ganz rechts. Meinst du, dass das der Joel ist? Hammer das eventuell mir? Wir haben ja einen Bruder, oder? Wir haben miteinander, dann ist das, dann haben wir das vielleicht mir. Kann das sein, dass das der Sam ist? Jetzt pass Obacht. Dann tust du mal das her. Ja. Tust du mal die Brille her. Hoppala. Ja. Dann tun wir da das Herz drauf. Gehen wir weg. Dann tun wir da die Brille hin. Aber es passiert nix. Tja, ich hab absolut keine Ahnung. Jetzt werden wir ein bissel in den Chat hineinlesen, weil jetzt brauch ich eure Hilfe. Ball und Herz tauschen. Jetzt oder? Das mach ich jetzt einfach, ansonsten, Moment mal, ich kann ihn nimmer nehmen. Passt's jetzt, oder was? Oh, ich kann's nimmer nehmen, es passt. Ha! Wir haben ja richtig kombiniert, meine Damen und Herren. Wir haben richtig kombiniert. Irgendwas ist jetzt gut. Jetzt ist irgendwas gut. Aber ich hab nix klicken gehört und auch nix, es ist nix passiert. Wenn ich mich jetzt umdrehe, stirb ich dann? Na. Was soll ich jetzt machen? Geht? Wow! Du Fotze, Alter, fick dich. kämpfen. Ich kann jetzt aa immer noch, oh, ich geh zur Seele hin. Ich geh zur Seele. Nee, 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 springen. Ich komm. Ich bin gleich da. Ah, ist das unangenehm. Da hast du übrigens jetzt dein Gesicht und du siehst das voll. I'm not quite sure about the second time. Und wieso hab ich ein Tampon in der Nase? I'd say it was around the time we needed money, and I had to abandon my studies to help out. I thought I could continue learning about cinema in my spare time, but I couldn't. Over time, I lost the pleasure of drawing, writing scripts, practically everything I used to enjoy. I used to think I could create a good story out of anything. But I'm not so sure now. Now it's like I'm just a spectator of other people's stories. And I might hate myself for it. Ja, du bist noch weitergegangen. Samuel. That's not the truth. Der zweite Schatten, befreie das zweite Licht. Okay. Wennst mich so fragst, nein! Aber wir werden halt müssen. Das ist noch nicht ein neues Kapitel. Das ist noch nicht das neue. Ich kann nichts machen, ich fall rein. Meine sehr verehrten Damen und Herren, alle 1400 Zuschauer, alle Lurker, alle, die bei hellem Licht daheim sitzen, bei laudem Licht daheim sitzen und bei finsterem Sound, bitte smashen Sie den Like-Button, das würde mir sehr viel bedeuten. Vielen herzlichen Dank. Das kostet nix. Deine verfickten fetten Wurstfinger. Druck drauf jetzt, weißt! Kostet nix! Nimmst du 0,2 Kalorien ab! Und wer's noch nicht da hat, lasst ein Abo da. Abonnement. Kostet auch nix. Ja, und alle, die schon abonnementiert haben, prüfen die Glocke. Wichtig. Dass da nicht steht, ja, ja, ist aktiviert, sondern auch, die steht auch auf alles. Das ist wichtig. Und warum das Beitel da an der Wand wackelt, zeigen wir nächste Woche! In diesem verfickten Horror-Oktober wird's nur ganz selten einen Stream geben, der nur eine Minute länger dauert als bis um verfickt 10 auf die Nacht. Fuck you and see you tomorrow. So, mach den Scheiß aus, jetzt, ich krieg einen kompletten Vogel. Ich krieg einen kompletten Vogel. So, zurück zum Hauptmenü. Oh. Was mir sehr leid tut, was mir sehr, sehr, sehr leid tut, Herr Zodl kommt noch. Aber ich hab ja noch nix da. Herr Zodl kommt noch. Chillen Sie die Kniescheibe, ich mach dann schon Werbung, wenn's ich für richtig halt. Was war noch mit Lightkeeper? Was war denn mit Lightkeeper? Herr Sisa, muss das anschauen. Wenn die 0,2 Kalorien zu viel sind, kann mit einer Tüte Chips gegenwirken. Das stimmt. Aber wir waren doch schon fast fertig mit dem Geist. Mit was für einem Geist? Er hätt schon bis Mickebuhr. Sicherlich. Spielen wir auch Little Nightmares 3? Ja, werden wir tun, aber erst nach dem Horror-Oktober. Ja. Es ist ja schon bei Until Dawn ist ja schon gewarnt worden. Und ich hab aa koa richtig Sache gespielt, der Birger Schummel. Nee, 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 nee. Quack, quack, quack. Quackidi, quackidi, quack. Und Little Nightmares is ja koa Horrorspiel. Sin mer uns ehrlich. Es is a 2D-Plattformer, a finsterner, aber da sitzt koaner hinter seinem Gamepad und erschrickt groß. Lenny! Nehmt euch a Beispiel an dem Lenny und an dem Gerald von Plötze. Die kennen sich dra halten, dass bis noch em Spiel warten. Bitte Applaus für den Lenny und bitte Applaus für den Herrn Plötze. Wichtig. Furchtbar wichtig. Lenny, was schreibst du? Ich bin echt kein Horrorfan, aber meine Frau liebt's, also muss ich durchhalten. 49 Monate Birger, Belustigung, merci. Lenny, dann hoff ich, dass du trotzdem irgendwie im Oktober deinen Spaß hast. Herr Gerald von Plötze, und merci dir für deinen Resub. Herr Gerald von Plötze, Meister, danke für deine Streams. Ich freue mich jede Woche auf die wunderbare Live-Bewegtbildproduktionen. Und ich lese liebend gern deine Kommentare dazu. Merci dir. Lucky, merci für dein Abo. Ah, ich sag mittlerweile nämlich, hab ich abonniert und wenn nicht. Herr Müllschuster, merci für den Zwickel. Ist Katzschmusen im Oktober eigentlich Cheaten? Ja. Hunde streicheln, Hunde anschauen, Katzen anschauen, Katzen streicheln, Gatzer, Gatzer futtern, das ist alles immer, es ist immer Cheaten. Ja. Nein, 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 nein. Rettungsgatze. Servus aus dem kalten Tirol. Bei uns wird's auch kalt. Es ist sauber z'vee. Da das aber aus Tirol kommt, wo soll's auch sonst herkommen? Kommt aus, zählt jetzt das eigentlich zu Österreich oder zu Italien? Das ist was, ich bin eine Geografie-Null. Wirklich eine Zero. Ich hätt jetzt gesagt Österreich. Aber eigentlich ist es in Italien, oder? Südtirol ist noch, weiß ich nicht, ist Südtirol noch Österreich und dann ist Tirol, ist dann Italien? Ich kenn mich nicht aus. Nennen wir's einfach, das ist mittendrin. Ich sag, es geht 50-50 beide. Beide einfach. Herr Rettungsgatze, ja, 50er ist sauber z'narisch, Kuss auf die Nuss, da ist mir schon Herzerl drauf. Und die Privattröte kriegst du auch noch. Merci. Oh. Ich schwör's dir, Toni, fast die drei, was? Fast die drei Horror, K, Kellerkirchen, Krankenhaus. Kellerkirchen, Krankenhaus, stimmt. Die haben in Cronos, haben wir die gehabt. Wer übrigens Cronos nicht gesehen hat, Cronos war für mich der Überraschungshit des Jahres, ganz ehrlich. Wenn man Indiana Jones zum letzten Jahr noch erzählt, das ist letztes Jahr im Dezember rausgekommen, glaub ich. Cronos ist für mich dieses Jahr der Überraschungshit ever. Deswegen haben wir ihn auch mit aller Gewalt fertig gespielt. Das hat auch ein paar nicht passt, aber meine Güte, nein. Mister Bossman! Birger, schau nach so einem Spielabsturz im Eventmanager nach, ob da Fehler drinnen stehen. Eventuell kommt man dann der Lösung näher. Mach ich noch im Stream. Mister Bassman. Gar keine schlechte Idee, by the way, einmal. Die 1000 Likes schaffen wir aber schon noch, oder, Leute? Ich weiß nicht, ich seh leider nicht, wie viele Likes das wir auf dem Stream drauf haben. Aber vierstellig wär schon mal wieder cool. Da würde ich mich freuen. Herr Baltschammer, am Ende vom Horror Oktober brauchen wir einen Zusammenschnitt von alle Lufterfrischer-Moments. Schauen wir mal. Das dauert ja ewig. Der Tom T. schreibt, wegen deinem Problem mit den Abstürzen, Intel i9 hat ein bekanntes Problem, ich hab keinen i9. Ich hab einen i, was hab ich für einen? Hab ich einen i13 oder einen i14? Ich glaub, einen i13. Bei den meisten Mainboards gibt's eine Einstellung für SVID, den von Auto auf Intel Failsafe umstellen. Weiß nicht, ob das beim i13 auch funktioniert. Ich weiß nicht. Mister Genius, merci für den Zwickel. Pft, pft, ich bin ein Raumerfrischer. Ihr Penner, haut's ab. Dieser Scheißdreck. Das ist, aber ganz ehrlich, das spricht für unfassbar gutes Game Design, weil ich vergiss dieses Ding. Und es ist immer da mal in der Natten, passiert dann etwas anderes, dass du das Teil irgendwann vergisst und du gehst wieder vorbei und es pfüttet dich wieder an. Und wenn du einen Sound laut hast, stopp, hell, Entschuldigung, dann, ja. Ach, Moment einmal, ich bin ein kompletter Vollidiot. Was hab ich jetzt da für einen, ich hab einen totalen Scheißdreck gelabert, Alter. Mister Tom T., vergiss alles, was ich grad gesagt hab. Ich hab nur, Alter, hör jetzt sofort auf damit. Bist du nicht ganz sauber? Phase 1, du schiebst 50 Euro am YouTube-Mann in den Hintern. Ja, das stimmt nicht ganz, das ist gelogen. Das ist gelogen, das stimmt nicht. Es ist wurscht, es ist wurscht, ob du das ab einem gewissen Betrag ist wurscht, ob du das per Superchat machst oder mit einer PayPal-Donation. Weil entweder nimmt sich PayPal einen Riesenanteil oder YouTube nimmt sich den gleichen Anteil, ist wurscht. So, jetzt nur mehr vor und nach dem Stream. Da tut mir leid für Streamunterbrecher. Das, na. Bruder, du kannst nicht 200 Euro da reinwerfen und dafür hast du jetzt ein Donation-Verbot bis mindestens Mittwoch. Herr Luxor, merci dir, das is sauberznarisch. Ich hoffe sehr, du weißt, was du da tust. Ich muss davon ausgehen, du weißt, was du da tust. 200 Euro sind verfickt viel Geld. Dankeschön. Dankeschön. Und ich reg mich jetzt gar nicht mehr auf, weil sonst wird's nur noch schlimmer. Okay? Schluss. Schluss damit. Ich mein, ich fühl mich eh schon immer wie der größte Hurensohn, wenn ich mich nicht mindestens 10 Minuten lang gefühlt mit dir dann unterhalt und irgendwo, weil, nee. Stop it! Nochmal zurück zu meiner Behinderung. Herr Tomti, ich bin ein kompletter Vollidiot, weiß ich nicht, wie ich jetzt von i9 auf einen, ich hab einen i13, was ist das für ein Blödsinn? Ich hab einen i9, selbstverständlich, ich hab jetzt irgendwie gemeint, du meinst die neunte Generation, ich hab 13. Generation. Jetzt sind wir beieinander. Ich hab einen i9 13900K, glaub ich. Bin mir aber nicht hundertprozentig sicher, das K kann variieren. Das Problem ist, dass die Power Unit von der 4090 sich mit dem i9-Fresser einen Fight liefert. Okay. Okay. Was ist denn? Gut, ich muss fast mein Maul halten. Ich hab's euch ja mehr oder weniger gesagt, ihr wartet halt bitte bis nach dem Stream. Alle, die nach dem Stream umeinander donaten, bitte ein F in den Chat. Herr Unkrautbahner, du bist doch eigentlich auch schon ewig, dein Namen kenn ich doch auch schon seit mindestens 8 Jahren. Welcome to the squad, Mister Unkrautbahner! Kuss auf Nuss. So sieht's aus. Dankeschön für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Unkrautbahner, und für den Rest, der bis nach dem Stream wart, ein Okta-F in den Chat hinein. Vielen Dank. Es ist, sonst sag ich eh schon nix. Bei anderen Spielen, bei Blödsinn et cetera, da ist's nicht so tragisch. Aber jetzt, wenn dann meine Abstürzerei noch dazu kommt und dann die ganze Zeit die Donaterei, da beschweren sich immer wieder mal ein paar Leute, das nervt so mit die, ich hab's eh schon, erstens, ich hoff, dass das aufgefallen ist, erstens hab ich's eh schon mal kleiner gemacht, das ist einmal das Erste. Und zweitens, bitte einfach während die Horrorspiele einfach warten, weil das immer so ein bissel kaputt macht. So ein bissel. So, jetzt muss ich nochmal schnell. Na, ohne Scheiß, jetzt hör auf. Alter, du hättest dir für das Geld jetzt halt ungefähr fünf Pullis kaufen können. Fünf. Okay, das passt schon. Mich gefreut, wenn's dich gefreut, und die Karten wollt er nicht. Geschissener, du, Schluss jetzt. Donation-Verbot. Die nächsten 2 Wochen. Schluss. Aus. Pfui. Merci dir. Aufhören jetzt. Im Ernst jetzt. Sicher, natürlich freut mich das. Deswegen sag ich ja wirklich from the bottom of my heart. Vielen Dank, aber nicht eskalieren. Nicht eskalieren. Das tun wir nicht. Merci dir. Lieb merci für 11 Monate. Horror Oktober, beste Erfindung, gleich nach dem vierlagigen Klopapier. Warum gibt's eigentlich kein fünflagiges Klopapier? Das ist der Back Klospülung nicht. So, Herr Luxor, Schluss jetzt, Dankeschön. Herr Lipp, merci für 11 Monate. So, jetzt muss ich nochmal schnell an Tomti sei Dings da lesen, weil das kann tatsächlich Sinn machen, das hab ich noch nicht probiert. Das Problem ist, dass die Power Unit von der 4090er sich mit dem i9-Fresser einen Fight liefert. Das kann so ein bissel erklären, warum das völlig random passiert. Also ich tue nix Bestimmtes, auch in die anderen Spiele übrigens nicht. Das passiert übrigens auch offstream. Egal, ob OBS läuft oder nicht läuft. Jetzt reagier ich dann nimmer drauf. Die Pullis, die ich brauch, gibt's nicht im Shop. Warum? Haben wir kein 8XL? Oder 8XS? Was ist da los? Schluss jetzt, im Ernst jetzt. Schreib in den normalen Chat ein, bitte. Bitte. Please. Da schreibt der Gotzinger Powerhouse: Nochmal zwecks deinen Abstürzen, hatte es auch mit ähnlichem Setup seit dem Windows 11 Update, jedoch das Problem erst circa 3 Monate. Bei mir half Grafikkarte, Treiber löschen und neu installieren, seither okay. Das tu ich eigentlich jedes Mal, also jedes Mal, wenn ein neuer Game Ready Treiber kommt und so weiter, mach ich jedes Mal eine Neuinstallation von meine Grafiktreiber. Nicht einfach updaten, sondern weg mit dem alten, den neuen installieren. Vor allem jetzt auch, wenn dann Battlefield ansteht. Jetzt pass auf, eventuell ist da wirklich, da, jetzt pass auf, wegen dem Problem mit der Abstimmung installieren, ein bekanntes Problem. Bei den meisten Mainboards gibt es eine Einstellung für SVID, den von Auto auf Intel Failsafe umstellen. Ich hab MSI Z790 Tomahawk. Weißt was, das schreiben wir jetzt bloß da schnell da in einen Textdingsbums ein, aber das werde ich ausprobieren. Das werde ich ausprobieren. SVID im Mainboard auf, oder warte mal, von Auto auf Intel Failsafe stellen. Ich hab noch eine Vermutung. Das war ganz am Anfang, wie ich den PC zusammengebaut hab. Es gibt irgendwo, ich hab ja, wie gesagt, ich hab von den Hardware-Geschichten und so weiter, bloß weil ich 18 Stunden am Tag vor dem PC sitz, Heißt das net, dass ich unfassbar viel Ahnung hab, wie ma en PC zammenbaut. Sondern da hab ich, es gibt irgend so a Superfast-Protokoll-Scheiß im Mainboard für en Arbeitsspeicher. Ich glaub, es heißt XMP, XAMPP, irgend sowas. Keine Ahnung. Du hast einfach en Intel-Prozessor, das ist das ganze Problem. Mister Poker, da erinnert ich dich dann dran, wenn das nächste Mal, weiß ich net, momentan ist AMD, leider Gottes muss ich da mei Fotzen halten. Das ist richtig. Leider Gottes muss ich da mei Maul momentan halten. Das ist leider Gottes richtig. Das erste Mal seit 25 Jahren. Sei's eich vergunnt, dafür habt's die letzten 25 Jahre gelitten. XMP heißt das Ding, genau. Und wie ich den PC nei gekriegt hab, hab ich mir gedacht, ja, ja, freilich aktivieren. Und das hab ich damals auch da. Das Extreme Profile. Und dann hab ich, ich weiß eben nimmer, was für a Art von Abstürze dass ich gehabt hab. Hab ich entweder, hab ich Bluescreens gehabt, weiß ich net, sind meine Spiele abgekackt, weiß ich nimmer. Das hab ich 2 Jahre stehen lassen und deaktiviert gehabt. Und jetzt, wo ich Windows 11 installiert hab, da wo ich gehackt worden bin, im April, so vor einem halben Jahr ungefähr, hab ich mir gedacht, weißt du was? Und dann hab ich ein BIOS-Update gemacht und dieses und jenes und keine Ahnung was alles. Allerdings hab ich das letzte BIOS-Update net im April gemacht, sondern irgendwann während der Sommerpause. Und da hab ich mir dann gedacht, weißt du was, das schalten wir jetzt einmal ein. Vielleicht geht's ja mittlerweile. Hast keinen PC-Nerd in deinem Spezikreis? Doch, hab ich schon, aber ich unterhalt mich auch gern mit euch. So ist es nicht. Und der Tom T. hat offensichtlich auch, natürlich haben da ein paar Leute herin, die Ahnung haben. Brauchen wir nicht schmatzen. Und ich befass mich halt nicht mit, ich bin nicht so der Werker am PC, sondern ich werk lieber am PC, verstehst? Birger Duftspender als neuer Merch. Wird schwierig. Intel wird ja nie unter AMD fallen, weil AMD immer auf Billiger-Sein setzt. Ja, ganz ehrlich, mit der 13.000er und 14.000er Generation haben sie ja ordentlich reingeschissen. Also, aber halt so richtig, richtig krass reingeschissen. Und solang sämtliche Server auf diesem Planeten mit AMD-Prozessoren laufen, könnte man schon irgendwann mal sagen, brauchst du bloß einmal die AMD-Aktie anschauen. Gut, die Intel-Aktie macht grad dasselbe, weil sie alle mit ChatGPT und mit OpenAI zusammenarbeiten. Aber ist ja vollkommen wurscht. Ja, das ist alles Fanboy-Gelaber, das interessiert mich alles ein Scheißdreck, bla bla bla. Genauso wie ich Apple hass, gibt's wahrscheinlich Leute, die daten sich am lieber das iPhone und AirPods in den Arsch schieben und haben dabei einen Ständer. Mister Genius, von doTERRA gibt's Öle gegen Angstzustände. Stell dir doch mal einen Diffuser rein statt dem Raumerfrischer. Es gibt, also ganz ehrlich, das ist dasselbe wie diese aurareinigenden Schalen, oder? Da muss dann dein Wasserglas draufstellen und dann gibt's wirklich Leute, die sind so geistig behindert und meinen, ja, das ist jetzt frei, das ist jetzt nimmer verseucht und dann kann ich's trinken. Ja, okay. Intel versus AMD ist reine Religion. Das ist ja auch bloß ein Gaudi, wenn ich sag, fick dich mit dem AMD-Ding. Aber was kein Gaudi ist, ist bei den Grafikkarten. AMD-Grafikkartentreiber ist das Schlimmste, was ich jemals in meinem Leben gesehen hab, und es ist eine Vollkatastrophe. Ganz ehrlich, es ist eine Vollkatastrophe. Und seitdem, mir ist einmal, in meiner ganzen PC-Karriere ist mir eine Grafikkarten abgeraucht und kaputt gegangen. Und nicht, weil ich umeinander gemankelt hab oder sonst was da hab, sondern die ist einfach nach ein paar Jahren einfach nimmer gegangen. Fertig, aus, Amen. Was war das? Eine AMD-Grafikkarte. Seitdem hab ich nie wieder in meinem Leben eine AMD-Grafikkarten gekauft, weil's ein bisschen günstiger ist oder sonst was, sondern bin wunderbar zufrieden mit den Nvidia-Grafikkarten. Wunderbar. Und mein Leben lang hab ich schon Intel-Prozessoren da drin, hab noch nie Probleme gehabt. Jetzt haben wir das erste Mal Probleme. Vielleicht ist mein 13er Intel-Ding auch davon betroffen, dass er rost. Kann ja sein. Zeigt sich das nicht anhand von Abstürzen und Black Screens, beziehungsweise Blue Screens? Ich weiß es nicht. Bitte nicht Esoterik-Globuli mit Naturheilkunde vertauschen. Das stimmt. Ja. Strahlende Barcodes betreffen uns alle. Nimm das bitte ernst. Um mein Wasser zu reinigen, stell ich's einfach auf meinen Hildegard Orgon Akkumulator. Was? Was bitte? Bei uns nur Asus TUV Crackers. Du kannst in der Windows-Log nachschauen, warum das Spiel abstürzt. Dann sagst du mir jetzt einmal, wo ich da hingehe. Was zum Fick ist eine Windows-Log? Wenn die Abstürze in letzter Zeit mehr werden, könnte es tatsächlich sein, dass du eine von den betroffenen CPUs erwischt hast. Das mein ich ja. Findet man das irgendwie raus? Keine Ahnung. Aber gut. Soll ja mal nicht euer Problem sein. Da ist mir eh schon ein paar Mal. Kennst den net, google mal den Hildegard-Regulator, was das Ding kostet. Das ist doch, damit hab ich doch dieses Schälchen, das ist doch dieses Schälchen da, oder? Da, wo man Sachen dann drauflegt, da, wo man sein Obst erst einmal eine Viertelstunde drauflegt, weil's dann, was weiß ich, mit Lichtaura durchtränkt wird oder so ein Scheiß. Tu ich net, aber ich hatte mal einen Chef, der hat sehr mit diesen Dingen, das ist so geil eigentlich. Ich werde jetzt natürlich keine Namen nennen, aber ist mir auch völlig wurscht. Ich hatte mal einen Chef, dem hab ich in der Früh, das kannst du eh ansehen, da ist einfach mitten im Büro, das ist so geil eigentlich, das ist mitten im Büro, ist einfach ein Wasser, also nicht ein Wasserkocher, sondern ein Kochfeld gestanden. Und ein Topf. Und da hab ich ihm jeden Tag in der Früh, hab ich ihm das Wasser kochen müssen. Und es hat dann kalt werden müssen und erst dann hat er's getrunken. Weil dann ändert sich die molekulare Struktur des Wassers so narrisch, dass dann irgendwas anders ist. Ja, ja, ist schon recht. Da hab ich wenigstens 5 Minuten am Tag, muss ich nicht irgendeinen Dummschiss machen. Mach ich lieber den Dünnschiss. Naja. Und auch viele andere Dinge. Deswegen bin ich so dermaßen, wie soll ich sagen, so richtig hardcore abgeneigt gegenüber diesem Esoterik-Scheißdreck, weil es ist so behindert, Alter. Ja, da ist so ein Armreif und da, wenn du deinen Apfel reinlegst, dann vergammelt der viel weniger schnell. Ja, komm, halt dein Maul. Halt dein Maul und hau ab. Hau ab, dein Scheißdreck. Kaum ist man 3 Wochen nicht da, werden wir nicht mal mehr als Mitglied vorgelesen. Aha, ja, Snooze Benny. Selber schuld. 61 schon. Bin dann mal im Nachschau-Squad. Viel Spaß damit. Snooze Benny, merci dir. Wer zu spät kommt, wird nicht erwähnt. Tom T. schreibt, sorry, deutsche Windows-Ereignisanzeige. Warte mal. Ich hab geklickt, Ereignisanzeige, und was seh ich jetzt da Tolles? Ich kenne diese Ansicht, aber wie suche ich da jetzt noch? Jetzt pass auf. Fehler, Fehler. Unter Fehler vielleicht, hä? Kernel Event Tracing. Ich kann da jetzt nix außerlesen. Was soll ich, ich hab schon einen Spezi, der sich damit auskennt. Den muss ich da einmal fragen. Application Errors, App Readiness, Warnungen 600. Ah, halt, stopp, das sind die letzten 7 Tage. Aber die letzten 24 Stunden haben wir da Kernel Event Tracing. Ich weiß ja nicht, was ich mit dieser Information anfangen soll. Wie heißt denn der Spezl? ChatGPT. Unter anderem. Ne? Und ich sag jetzt mit Sicherheit seinen Namen nicht, aber du kennst ihn auch, du Zipfeladam. Windows-Protokolle, System, alles Rote ist B. Was? Windows-Protokolle, Windows-Protokolle, da ist nichts rot. Anwendung, Anzahl von Ereignissen, bla bla bla, bla. Was hast du gesagt? Windows-Protokolle, System. Da ist einer, steht da eine Uhrzeit dabei? 17:37 Uhr, Volsnap. Keine Ahnung. Und dann geht's nach oben, da ist eigentlich nix. Da haben nur Windows Update Agents, da ist nix passiert, da ist nix rot. Da ist mal was gelb. Ne. Also den Teufel werde ich tun und werde das jetzt im Stream herzeigen, was da drin steht, weil ich nicht weiß, was ich da herzeig. Ein Fehler ist da um 17:37 Uhr, aber sonst nix. Jeder hat einen Narrischen, der jeden Pin im PC auswendig kennt, ist richtig. Servus mitenand, bis Mittwoch, Freitag noch im Nachschau. Herr Poppfälzer, hauen Sie sich hinein. Esoterik ist gleich Müll, Naturheilkunde ist gleich, hat seine Berechtigung. Ich rede ja nicht von Naturheilkunde. Ja? Ich rede ja nicht davon, wenn jemand Krebs hat, dass dann jemand kommt und seine Wünschelrute über dir ausbreitet und dir verzählt, das wird wieder gut. Ja? Das hat nichts mit Naturheilkunde zu tun. Das hat einfach nur mit Verarsche zu tun. Wo hast du jetzt überall geschaut? Da schau ich schon. Das kriegen wir jetzt da sowieso nicht hin. Am besten im Zuverlässigkeitsverlauf erstmal gucken, wann genau der Crash war, und dann in den Logs System und Anwendung mal gucken, ob was Auffälliges rundum ist. Da müsst ihr jetzt sowieso hergehen, muss schauen im Stream, wann die Abkackerer waren, und dann vergleich ich das mit den Dinger da. Das, ja, das wird nicht so einfach, das auszufinden. Einfach mal YouPorn ausmachen. An dem wird's liegen. So, meine Damen und Herren, das war's für heute. Das war mir ein Fest. Weißt du, was richtig krass ist? In Luto passiert eigentlich nicht viel. Und trotzdem lauft dir permanent die Gänsehaut wie einem Arschloch. Das ist wirklich Wahnsinn. Es ist wirklich Wahnsinn, was Sound und Atmosphäre ausmachen kann, wenn man sich drauf einlässt. Ich hoffe, ich hab's einigermaßen hingekriegt, dass ich ein bisschen weniger labert wie letzte Woche. Ich bin's net gewohnt, dass ich net labert. Was soll ich mache? Trotzdem, der nagelneie Pulli is durchgeschwitzt von oben bis unten. Herzlichen Glückwunsch, es hat auf alle Fälle funktioniert. So, und jetzt gehen wir in das Bett hinein. Freunde der Sonne, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, vielen herzlichen Dank fürs Liken, fürs Abonnieren, vielen Dank für die ganzen Donations. Herzlich willkommen an alle neuen Mitglieder und ein weiteres Willkommen weiterhin an alle Resubber. Kuss auf die Nuss. Herr Luxor, Donation-Verbot. Für mindestens die nächsten 24 Stunden, lol. Trip leev für die Moderatoren, es war mir ein Fest. Mir sehn uns am Micker mit Pieces of Me. Da wird's dann richtig asozial. Das ist wieder ein Indie-Game von Emika Games. Sehr gut bewertet. Lasst sich sehr wahrscheinlich auch in einem Zug durchspielen. Und am Freitag sehn wir uns mit Battlefield 6 um 20 Uhr. Ja. Was wir da dern, weiß ich noch nicht hundertprozentig, ob wir die Singleplayer-Kampagne spielen, glaub ich aber eher nicht. Weil Battlefield ist einfach der Multiplayer, sagen wir's, wie es ist. Es ist fast, und die Singleplayer-Kampagne soll ja bloß 4, 5 Stunden dauern. Ich weiß jetzt nicht, ob's das wert ist, im Stream zum Zeigen. Ich weiß nicht. Ich glaub, ich tat's mir nicht einmal offstream anschauen. Interessiert mich in einem Battlefield eine Singleplayer-Kampagne? Nee. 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 Wie viele Leute mir am Freitag sind, das weiß ich noch nicht hundertprozentig. Also zu zweit sind wir auf alle Fälle. Und also der Flasch ist dabei, der ist eh da irgendwo. Der schreit eh schon: „Helikopter, Helikopter!“ Auf alle Fälle werden wir sehr viel Helikopter fliegen, da kannst du mal Gift drauf nehmen. Und dann schauen wir mal. Ich bin sehr gespannt, was Battlefield 6 kann. Es war wirklich sehr erfrischend, wenn man mal wieder ein neuer, also wir müssen das streamen, falls wieder irgendjemand warnt: „Ich hab kein Horrorspiel.“ Das müssen wir spielen. Ich hab sogar ein Video dazu gemacht, zu der Beta, die ich in der Sommerpause gespielt hab und, und, und. Ja. Aber nur in Team Arsch. Der Bernie hat sogar im Video noch aufpasst da. Er hat sogar noch aufpasst da. Das ist das Erste, was wir ausprobieren, wenn wir auf der Map zu Team B umfliegen, ob wir immer noch gegrabt werden. Wird gut. Ich hoffe, es läuft. Da bin ich auch gespannt. Ja, bis dahin werden wir uns leider Gottes ein bissel gedulden müssen. Ab und zu wird einmal ein Spiel abkacken. Meine Güte, na, dann stirbt auch keiner, dann spielen wir 5 Minuten länger und fertig. Ja, außerdem spielen wir in letzter Zeit sowieso, wie oft haben wir Chronos bis um teilweise 11:30 gespielt? Das ist ein Wahnsinn. So, jetzt aber, jetzt verabschiede ich mich. Ich wünsche euch was. Wir sehen uns am Micker um 20 Uhr mit Pieces of Me. Das wird asozial. Und dann hoffe ich, hat's euch gefallen. Vielen Dank für alles und bis dann. Trip leev für die Moderatoren. Ein klassisches Hashtag Strapse, ab in den Chat. Wo ist eigentlich der Sprengi, beziehungsweise der Gnarps? Tät mich interessieren. Schleicht's euch. Habe! Und gute Nacht. So, haben wir irgendwas noch Dummes in die Kamera zum Halten? Machen wir so, warte mal. Muss ich noch schnell loswerden. Moment. Wenn wir nicht aufpassen, in 30 Jahren alle Weiber so.